Ein Schlückli trinken, aber. Yeah, ich komm, ich komm. So, dann mache ich mir jetzt da einen Bonperat. Ja, Mann, du sagst es sicher. Ja, Mann. So, nämlich. Jetzt muss ich da zuerst mal mein Ziggipäckchen auf. Ah, und der Stream läuft ja, oder? Sali miteinander. Echo Time. Herzlich willkommen zu einem weiteren Part von Gepunktetes. Nein, falsch. Gecybertes. Gepunktetes. G20. G77. Yeah! Yeah! Das war geil mit dem Echo. Nice. So, das Ziggipäckchen auf da, Schau, Schau, Schau. Weißt du, das ist so eine Mischung zwischen vollgeschissen und cool. Gschul, Gschul. So. Jetzt habe ich da nämlich mein grüne Gräsige, oder? Ja, weil da vor dem Konzert muss schon noch ein bisschen smoken sein, oder? Jo, da hat es ein paar schöne Blütli. Gut. Jetzt ritschen wir das und hoffen, dass es genug ist. Cool. Ja, meine lieben Zuschauer, es ist soweit. Der Johnny hat sein letztes Konzert. Ist schon heftig, Alter. Ist schon heftig. Also ich glaube, es ist das letzte, ausser nachher endet es irgendwie damit, dass Johnny und wie Bros bleiben und dann da die Band weiter besteht und so und ja, you know. Halt all das, was so gut tönt und nicht passieren wird. Yeah, jo, so ist das. Jetzt da mit dem Echo, wie tönt das eigentlich, wenn ich den bringe? Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. Cool. Oder was gibt's noch, was cool tönt mit Echo? I can feel it coming in the air tonight. Jo. Oder toss a coin to your witcher. Oh, valley of plenty, oh, valley of plenty. Ja. Ah, ich mag den Echo. Echo ist gut. So, dann mache ich da meine Bon noch sauber. Ich warte eben eigentlich auf den Mumu. Was ist denn da los? Der ist noch am Rauchen. Mein Brede, der ist immer noch am Rauchen. Immer die Hure Raucher, oder? So. Gut, Bon habe ich jetzt bald sauber. Ja, ich mache das extra jetzt, weil dann können die, die den Stream eben im Nachhinein schauen, da den ganzen Scheiß wieder mal einfach überspringen. Weil das ist uninteressant und dann könnt ihr aber nachher am Stück weiter schauen, ohne da gross müssen überspringen. Das ist so der Plan, wenn ich das so nervig im Voraus mache. Und es ist halt schon später, man ist nicht allzu lang rauszögern, bevor ich den Stream starte, oder? So. Schubidu, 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 schubidu. Girl, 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 hear my word in my world, in my world. Nee. So, gut. Bong ist bereit. Da kann losgesmokt werden. Dann gibt's jetzt ein Geblubber und dann ein Konzert. Ja, wunderbar. Und los geht's. Öffnen. Hallo. Ja, hey. Ich hab was für dich. Was geht hier, alte Falls du es Frau nicht hier? wissen solltest. Die hat mal Silverhand gehört. Oh, Fuck, Nancy hat's echt drauf. Geile Flüster ihr Scheiß. Einfach mal Mikoshi ins Ohr. Dann sind wir fein raus. Deleuze Orphean. Weißt du noch, das Samurai-Graffiti in Heywood, wo die Bäckerei früher war? Aha. Wurde vor einer Weile übermalt, aber ja. Darauf war Johnny mit der Orphean zu sehen. Sah geil aus. Wo hast du die gefunden? Die sieht ja aus wie neu. Hab sie einem Sammler Ah, ja. abgekauft. Ich hab immer alles gerne bis ins letzte Detail richtig. Hallo? Manchmal übertreibt sie es, aber ich muss zugeben, sie hat Eier. Ja. Dann reden wir noch kurz mit dir. Wie fühlst du dich so kurz vor der Show? Schräg. Als ob ich gleich so tue, als ob ich ich wäre. Und ohne Johnny? Hätte nie gedacht, dass ich das mal sage, aber der Bastard fehlt mir. Oh. Hast du gehört, Johnny, du fehlst ihr. Sagst du mir, was damals mit Henry passiert ist? Das ist Vergangenheit. Er ist ständig in Scheiße geraten und ich musste ihn wieder rausholen. Du warst es leid, dir ständig die Hände schmutzig zu machen? Falsch. Ich hatte ihm einen Gig mit einer guten Band klargemacht. Er wurde clean. Alles lief großartig für ihn im Leben. Darum hat er mich aus seinem Leben gekickt. Aha. Er brauchte dich nicht mehr. Für eine Weile. War einen Monat mit seinen neuen Leuten feiern. Dann haben sie ihn rausgeschmissen, weil es wieder ausuferte. Hab ihn auf der Straße getroffen, total fertig. Das ist klar Hat mir gewesen. sogar eine Ohnmacht vorgetäuscht, um mich rumzukriegen. Was hast du gemacht? Hab ihn dagelassen. Und dafür gesorgt, dass er mich nicht mehr findet. Hey, hey, hey. Und sobald dann der Mumu wieder da ist, hört dann das hure Echo auf und dann kann ich wieder normal labern, da durchgehend. Ja. Danke, dass du den Gig organisiert hast. Ach komm. Carrie konnte sich ohne mich nicht mal am Arschloch kitzeln. Silverhand war sicher nicht anders. Ach, schlimmer. Carrie hat wenigstens getan, was ich wollte, ohne mich zu nerven. Wo ist Carrie? Sollte gleich hier sein. Er meinte, du spielst wirklich gut. Ja. Ich hoffe, das stimmt. Gibt nämlich keine Generalprobe. Klar, wollen die Menge ja nicht enttäuschen. Ganz ehrlich, ich weiß gar nicht, was das für Leute sind. Laufpublikum. Kerry wollte nicht, dass das die Runde macht. Naja, das wird sich noch zeigen. Meinst du, die Medien haben Wind bekommen? Garantiert. Hyänen. Mach dir besser um Henrys Ersatz Sorgen. Kerry hat Rawson von Cutthroat an Bord geholt. Hab ihn schon spielen gesehen. Und? Hat er was drauf? Er ist okay. Okay halt. Du bist das Überraschungspaket. Pillenzeit. Sei unauffällig. Und wenn ich wieder Blut spucken muss? Reiß dich zusammen. Das ist Carries große Nacht. Hab das Gefühl, Nancy glaubt, ich kann nicht mit ihnen mithalten. Naja, zu Recht. Ja gut, eigentlich stimmt's ja schon. Er ist der Gitarrist, nicht der Vi. So. Ready to thrash. Ja, Mann. Viel Spaß, Bre. So. T, Rampon T. Ah, da ist er wieder. Das Echo ist vorbei. Endlich. Hallo. Entschuldigung, Schon jetzt gut. soll er ausklinken. Alles gut, kann's gehen. Oder? Gut, Pille geschluckt. Ich kann jetzt wieder rumlabern, ohne dass ich mich da die ganze Zeit doppelt höre. Und das macht so nämlich auch viel mehr Spaß. Jetzt haltet die Fresse, jetzt will ich labern. Jetzt müsst nicht ihr labern. Ich habe jetzt die ganze Zeit mir so euer Gelaber ertragen, weil ich da die ganze Zeit doppelt gsi bin und ich mich selber nicht gerne reden höre. Obwohl ich amig meine Streams schaue und ja, ist egal, macht nicht viel Sinn, ich weiß. Ja, auf jeden Fall ist es so, dass wir sind jetzt da zum Konzert gehen und so richtig nice Scheiß, oder? Und ich schaue gerade meine Lampe an, das sollte ich nicht machen, jetzt habe ich wieder so farbige Dinge vor den Augen. Also, ich bin stehen geblieben bei mir, sind wegen dem Konzert da, oder? Und jetzt ist auch der Carrie gekommen. Oh, Also, ja? nur etwas, Ja? bevor du jetzt noch weitermachst, hast du den Anruf bekommen oder nicht? Ja, darum bin Ja, ich okay. jetzt da für das Konzert. Ja, okay, gut. Voll, Nein, voll. weil gestern hast du dich dermaßen aufgeregt, weil der Anruf nicht gekommen ist und nicht gekommen ist und Hugo, nicht der ist gekommen auch heute, der ist jetzt erst gerade vorher gekommen. Oh, ja, egal, egal. So, dann starte ich auch meinen eigenen Stream. Voll, voll. Ich zittere fast noch schlimmer. So, wo ist das scheiße Handy? Lampenfieber oder meinetwegen? Fick dich. Hab dich auch vermisst. Ah, ich mag den Humor von Johnny. Guckst du meine Gitarre Ziehen schön. wir's durch. So, Konzert! Woo! Ah, schön, schön. Ja, Mann! Samurai, das sind wir! Moment, ich höre da die Musik irgendwie ein bisschen leislich. Muss da schnell Einstellungen. Sound. Musiklautstärke, da. So. Gut. Dann schließen. Okay, dann müssen wir alles andere ein bisschen leislicher stellen, also von wegen Soundeffekt und so. Hm? Das Geklatsche ist ein bisschen zu laut, höre nix. Und ich habe meinen eigenen Stream auch gestartet. Herzlich willkommen. Hola, Señor. Sie hören dich nicht. Du Ich bist weiß, nicht dass sie auf mich Discord. nicht hören. Weißt, deine Zuschauer haben wenigstens den Vorteil, dass sie mich hören. Meine haben den Vorteil leider nicht. Bitte. Naja, auf jeden Fall. Ja, wie schon gesagt, ich habe, glaube ich, mehr als genug vorgelevelt. Dass die Leute sich nicht eins aber ragen müssen. Und jetzt gerade vorher habe ich, falls es euch interessiert, wo später zuschauen werdet, Waffe und Mount von der Kollaboration von Origins und Assassin's Creed Final Fantasy 15 geholt. Ein Kamel, ein Vogelkopf. Egal. Bist du jetzt gerade am Schweigen oder hast du mich gemutet? Nein, sorry, bei mir läuft das Konzert, ich höre kein Wort, was du sagst. Ah, okay, dann ist es auch gut. Entschuldigung. Kein Problem. Ja, auf jeden Fall, jetzt kann ich einfach weiter Story machen. Sickes Solo spielen. Oh, geil. So, für das hebt den Green Jay doch gern mal seine Fresse. Was denn? Ich war richtig aufgeregt Geil gsi. vor dem Auftritt. Als hätte ich was zu beweisen. Mir, dir, wem auch immer. Aber ich hatte einfach nur Spaß. Mehr nicht? Würdest du das nochmal machen? Nein. Das war genug. In dem Fall. Hier. Nimm. Als Andenken. Bist du sicher? Ohne dich spiele ich nicht. Wäre einfach nicht dasselbe. Ha, netter Versuch. Aber ich spiele auch ohne dich. Ja, komm, spiel noch ein bisschen etwas. Ich will noch nicht, dass der Wii-Kontrolle wieder hat. Ich will noch ein bisschen der Johnny sein. Mann. Ja gut, in dem Fall geht wohl nicht weiter, oder? So. Johnny! Oh. Ist weg, oder? Ja. Aber er kann dich noch hören. Danke. Aber ich bin nicht in der Stimmung für schwebende Tische und Stimmen aus dem Jenseits. Vielleicht solltest du das besser an dich nehmen. Okay. Ja, wie war der Gig? Ziemlich geil. Samurai war wie neu geboren. Schade, dass ich's verpasst habe. Naja, kannst ja mich live sehen. Was für ein schönes Geschenk. Ich schwöre, Damit das ist wollte ich hübsch, Alter. Johnny erschießen, als er bei mir eingebrochen ist. Mit anderen Worten, mich. Ja, und davor. Ach, Dich. Ja, schon verstanden. Cool. Fühl mich, als wäre ich nach 50 Jahren Schlaf endlich aufgewacht. Dann mal zurück an die Arbeit. Pass auf dich auf, V. Wir bleiben in Kontakt. Und? War nicht so schlimm, oder? So schade, dass Carrie weg ist. Musste wohl dringend was erledigen. Schreibt sicher schon an seinem nächsten Song. Das wolltest du doch, oder? Dass es ihm besser geht? Besser, aber nicht so gut. Verlass mich nie wieder. Ohne dich kann ich nicht leben. Ein bisschen davon hätte nicht geschadet. Ich hoffe, das war dein letzter Wunsch. Ja, jetzt kannst du machen, was du willst. Ich muss mit Hanako reden. Schnell. Okay, deine Entscheidung. Okay. Gehen wir. Gut. Cool. I Like Supreme haben wir abgeschlossen. Nice Scheiß gsi so. Geil, geil, geil. Am Johnny sein letztes Konzert gsi. Wunderschön, wunderschön, gefällt. Scheiße, sowas hab ich noch nie gehört. So, dann. Hui. Ja, Leute, ihr seht, ich kann jetzt hüpfen. Hui. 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 Und wieso mir das jetzt gerade einfällt, weiss ich nicht, aber mir ist gerade eingefallen, so, wir haben zwei Zuschauer, hat's mir vorher angezeigt gehabt. Grüezi und herzlich willkommen. So. Noch 900 Meter dort durch, okay, Aber sonst haben wir noch irgendwas zum Erledigen oder irgendwie oder irgendwo oder irgendwer oder. Hä? Nö. Ja, nö, nö. Okay. Also, dann machen wir jetzt weiter mit der Hauptstory, ja? D-Tön. Also, und zwar. Ja, ich würde sagen, dann holen wir uns doch da gerade mal vor dem Zeug, oder? Nehmen wir am Jackie sind dürfen. Boah, dort hinten. Arschloch. Was haltest du da? So. Lass mich durch. Ah. Muss da lang. Alles klar. Aber jetzt ist mir gerade noch etwas eingefallen, und zwar Inventar. Da Köpfli. Das ist der. Haben wir jetzt da diesen da neu. Diese Bundulu. Bundulu ist gut. Bundulu kann man brauchen. Siehst du jetzt, ich habe weißes Bundulu. Was das? Aha. Okay, lol. Gut, dann. Was das? Oh, what the fuck? Die braucht noch mehr. Ah, okay. Genau, das wollte ich sagen. Ja, die braucht noch einen Levelaufstieg. Was kann die denn da so? Oh, die macht Schockschaden. Oh, das muss ich ausprobieren. Tön. Schön. Aber dann sagt jeder in der ganzen Stadt: Hey, typisch Green Jay, typisch Green Jay. Hauen wir mal das rein. Cooler Hammer, Alter. Cool. So. Also, jetzt muss ich zu Hanako-sama. Schön. Schon geil. Sorry, ich muss da immer ein bisschen alles anschauen. Entschuldigung, Leute. So, ich weiss, ihr wollt da lieber Dings natürlich sehen, da so wie die Story weitergeht, aber Entschuldigung, ich habe mich total verliebt in diese Stadt, das ist so geil. Einfach nice gemacht. So. Motorrad ist, glaube ich, kaputt. Ich schwöre, der KI ist so verblödet ab und zu. So, Leute, wir sind wieder am Point of No Return angekommen und das Mal gehen wir durch. Wir gehen weiter, wir schauen, was uns die Story jetzt bringt. Also, ich bin gespannt, ich heb mal meine Fresse und wir laufen mal da bei dem Dude mit dem coolen, goldigen Anzug durch und ab in den Lift, würde ich sagen. Alter, ich will Ah auch so ja. einen Anzug. Ja, aber ja, Nur etwas, bevor irgendein Cutscene anfängt, sag Bescheid, damit ich nicht zwischenreden sollte. Voll easy, voll easy. Ich schau Weil mal sonst, so, was weil kommt. Ich sonst, sag dir sonst. du. Ja, weil sonst habe ich ja fast jedes Mal, wenn irgendeine Cutscene gehabt hast, geschnurrt und der Rest. Ja, du. Kann's geben, wenn man zusammen in der Party ist, oder? Ja, trotzdem. Ja, voll easy. Ich kann dir schon sagen, das ist kein Problem. In dem Ja. Fall danke dir. So, Alter, schau dir das an. Richtig nice Anzug, Mann. Richtig hübsch. Da mit den orangigen Händchen noch dazu, orange glänzendes Hemd und Krawatte. Okay. Nice. Ja, Style. dir muss ich eh nicht sagen, weil sie hören dich bei mir eh nicht. Also. Ah, voll easy, ja, tipptopp. Hab mich schon gewundert, wieso mir noch nie etwas sagst, aber ja, voll, jetzt macht's Sinn. So. Ja, weil du halt nicht im Discord bist. Hey, yo. Gott, ist mir schlecht. Das gefällt mir nicht. Diese Porzellanschlampe bedeutet nichts als Versuchen wir Ärger. von der Entfernung einen Headshot. Mit Pfeil und Bogen. Ich weiß, ich bin vorsichtig. Headshot! Vorsichtig zu sein ist nicht gerade eine deiner Stärken. Beim ersten Anzeichen von Ärger hauen wir ab. Alles klar. So, ich glaube, jetzt könnte dann ein Cutscene kommen, so. Schon mal als Vorbereitung. Aber Sie ja, hat alle ja, weggeschickt? ich werde voll gelabert. Ich bin ruhig. Scheiße. Okay, ich werde doch noch nicht voll gelabert. Ausgezeichnet. Du bist gekommen. Psst. Hey, ich bin ruhig. Kommen wir zum Punkt. Ehe wir ins Detail gehen, möchte ich dir etwas erklären. Und zwar, warum ich mich entschlossen habe, dir zu helfen. Du wusstest nicht, ob du mir glaubst, dass Yorinobu euren Vater getötet hat? Aber jetzt. Ich wusste es. Von Anfang an. Wie bitte? Was? Alle Vorstandsmitglieder wussten es. Absolut niemand glaubte die Geschichte mit der Vergiftung. Die Details passten einfach nicht zusammen. Aha. Voll gute Frage, Ui. Warum hat niemand etwas unternommen, wenn ihr es alle gewusst habt? Du wusstest es Alles und hast in nichts Ordnung? getan? Und jetzt hast du plötzlich dein Gewissen gefunden? Mein Vater hat Fehler gemacht. Das weiß ich sehr wohl. Ha, mein Vater hat Fehler Wenn ein gemacht. Gegenspieler ihm im Weg war, hat er ihn gnadenlos beseitigen lassen. Gnadenlos. Yorinobu konnte so nicht weitermachen. Yorinobu. Aber für Vater heiligte der Zweck immer die Mittel. Entschuldigung, ich bin ruhig. Saburo Arasaka hat immer nur eines wirklich geschätzt. Weißt du, was das war? Und Die Familie. so ist es. Ihm lag am Herzen, dass sie überlebt, weiter besteht, stabil und ohne Widersprüche. Hat er Widersprüche? Taten malen ein ganz anderes Bild. Yorinobu hat die Hand gegen Vater erhoben. Aber er ist ein Arasaka, Teil der Familie. Ich erwarte nicht, dass du es verstehst. Du Arasaka, sollst eh? nur wissen, dass meine Untätigkeit keine Absicht war. Es ist komplizierter. Ha, es ist komplizierter. Entschuldigung, Leute, ich muss mich hure beherrschen, dass ich nicht die ganze Zeit reinrede und sie nachmache. So. Ha, das ist einer von uns. Guckt da, Asia Lady. Ha, macht Ficke Ficke. 5 Dollar. Entschuldigung. So, also. Warum des Sinneswandel? Er ist dein Bruder. Es war schwer und wird noch schwerer, schon klar. Aber warum der Von wem Sinneswandel? der Sinneswandel? Wir wurden auf der Von dir oder von der Parade Frau? Ah, Sicherheitsvorschriften wurden verletzt. Es kamen die ersten Zweifel auf. Noch mehr in deinem Versteck, als die Schläger meines Bruders nicht zur Rettung, sondern zum Töten kamen. Yorinobu war bereit, dich einfach so zu opfern. Mein Vater hatte recht. Wir haben Yorinobu nie etwas bedeutet. Ich wurde als Herz der Familie erzogen. Und jetzt ist es an der Zeit, dass Arasaka auf sein Herz hört. Und die Gerechtigkeit siegt. Hast du wie vereinbart Soul Killer mitgebracht? Finger am Abzug, verrat ihr kein Wort. Du scheinst mir nervös. Ist irgendwas? Ich weiß nicht. Dieser AV ist schon dreimal vorbeigeflogen. Glaubst du, jemand verfolgt dich? Keine Zeit für Ablenkungen. Hast du Soul Killer dabei? Hältst du mich für so dumm, dass ich darauf reinfalle? Ich will hier lebend raus. Hätte ich solche Absichten, hätte ich einen deutlich diskreteren Ort als diesen ausgewählt. Wir Alter, sind ich hier, weil trau ich dir weiß, nicht, wie du man dein hure Leben rettet. Japano-Schlampe, Mann. Ich kann dich nach Mikoshi führen. Und wie? Mikoshi existiert nicht in der wahren Welt. Aber seine Ich hab gemeint schon. Zugangspunkte. Und Ist doch einer ist Insel, ganz nah. nicht? Wo? Hier in So Night ist deine City, Unterhaltung fertig, unterhalb Katzi. des Arasaka Towers. Lass uns abhauen. Ja. Sofort. Okay. Immer so, ja, es hat aber immer so wie jetzt gerade so einen Moment, wo man kurz kann reinquatschen so. Mhm. Jetzt muss ich mich entscheiden, was ich will, Wir haben was ich keine will, Du was ich willst will weg? Sagen. Wie kommst du nur darauf? Dann quatsch nicht dauernd dazwischen und hör jetzt Das zu. Ist die große Frage. Das wird ein Desaster. Setz dich. Wir haben keine Zeit. Ah, nur mit der Ruhe, alles gut. Ja, ich will mich ja setzen. Setz dich. Wir haben keine Zeit. Ja. Und du hilfst mir im Austausch gegen. Mein Bruder. Riechst du das auch? Aha. Stinkt nach Bullshit. Geh bloß nicht drauf ein. Er muss für seine Taten zur Verantwortung gezogen werden. Ja, das kann ich auch machen. Easy. Easy. Also. Sprich's ruhig aus. Alles in Ordnung. Das macht's leichter. Ich will ihn bestrafen. Zu schwammig. Du willst ihn tot sehen. Ich will, dass die Arasaka Corporation die Wahrheit erfährt. Und wie hast du dir das vorgestellt? Yorinobu, 花子様そろそろご自宅にお戻りいただいて。 すぐに済むわ。 Yorinobu wird bald ein Vorstandsmeeting einberufen. Repräsentanten aller Fraktionen nehmen daran teil. Der perfekte Moment, ihnen mitzuteilen, wie mein Vater wirklich gestorben ist. Ich will dich in dieses Meeting holen, damit du gegen meinen Bruder aussagst. Aussagen, hm? Spiel einfach mit offenen Karten, Hanna. Stopp. Ich muss jetzt da mal unterbrechen. Ich komme sonst wieder gar nicht zum Reden und verliere wieder meine Gedankengänge, die ich gerade hatte. Also, ich habe irgendwie das Gefühl, dass die Bitch uns nur will mitnehmen und jetzt so tut, als würde sie uns wollen helfen und ihre Brüder stellen und so, dass sie uns in Wahrheit gerade dort bei dem Treffen kann als Sündenbock anstellen. So, da haben wir den wahren Mörder, ich habe ihn gefangen, haha, ich bin jetzt King und so. Und oder halt da selber hat machen. Ja, eben, eben, sie ist jetzt King. Nein, ja, So. Dann würde ich sie ja sozusagen ihre Brüder ja umbringen lassen durch dich. Also Ja der gut, andere, das der wo sagt jetzt sie grad, mir ja, also, dass sie das will. Vielleicht will sie das erst machen und mich dann aber als Sündenbock anstellen. So, weil sie dann noch Beweis hat, dass ich den Brüder umgebracht habe. Dann kann sie das als Beweis anlegen und sagen, er hat auch den Vater umgebracht. Ja, so in etwa. Ah, ich trau der Hure, der Asiaten-Dings da nicht. So, also. Hilf mir, Yorinobu Ich meine, sie ist eine Asiatin. Die sind intelligent, Alter. Ich bin nicht intelligent. Die macht sich doch sicher über mein Gehirn lustig, Mann. Die will mich ficken, Alter. Und zwar nicht auf die schöne Art. Zu werden. Dann helfe ich dir, das Konstrukt loszuwerden. Ja. Dann musst du dich halt auf das einlassen und schauen, was da rauskommt. Da, eben, wenn's klappt, Ich muss bald übernimmst zum du den Anwesen. Thron. Nehmen wir an, es klappt. Was dann? Du übernimmst den Arasaka-Thron? Wie kommst du denn darauf? Ich ging davon aus. Außerdem hat Takemura gesagt, es war ohnehin geplant, dass du Yorinobu in Night City vertrittst. Jeder sollte wissen, wo er hingehört. Wie. Das So. hat mein Bruder nie verstanden. Ich weiß Dorthin es. muss ich nachher. Und will Aber als daran auch Erstes nichts gehen wir zum ändern. Anfangsgebiet. Ich brauche ein paar Krokodile. Ich brauche Krokohaut. Du willst nicht oder darfst nicht? Immerhin bist du eine Frau. Ich entscheide über mein Schicksal. Das solltest du auch. Also, Oh, hallo. Du willst, dass ich Yorinobu vor der versammelten Führungsspitze schlecht mache? Nenn mich verrückt, aber das klingt nach Selbstmord. Das weiß ich. Deshalb werde ich die nötigen Vorsichtsmaßnahmen ergreifen. Und wie stellst du dir das vor? Das habe ich mich auch gerne gefragt. Yallah, yallah, yallah. Das gefällt mir gar nicht. Hört sich ganz danach an, als willst du mich nur benutzen. Nein. Ich biete dir nur eine Lösung an. Da bist du nicht die Erste. Aber was, wenn ich die Letzte bin? Ich glaube, da sind wir uns Das einer kannst du Meinung, nicht ich und der riskieren. Johnny. Jetzt komm, lass uns hier abhauen. Wie? Geht es dir gut? Du blutest. Fuck. Sieht aus, als läuft dir die Zeit davon. Zögere nicht. Triff eine Entscheidung. Ah, ich denk drüber nach. Du brauchst frische Luft. Sofort. Du sagst es, Mann. Los, wir verpissen uns von da. Fuck, Alter. Richtig. Fuck this shit, I'm out. Drücken. Ah, nein. Scheiße. Ich hab dich gewarnt. Was machst du? Scheiße, wir sind jetzt so kurz davor wie. Und du kannst dich nicht mal auf den Beinen halten. Aber ich schon. Dein Körper hört auf mich. Okay. Verstehst du, was ich sagen will? Ja, ich versteh's. Klar versteh ich's. Du willst, dass ich dich ans Steuer lasse. Ich will dir das Leben retten. Ja, Wirf das Pseudoendotrizin ein und lass mich ans Steuer. alles klar. Ich bring uns nach Scheiß Mikoshi. Wie noch gleich. Jedenfalls ohne diese hinterfotzige Arasaka-Porzellanpuppe. Ohne Hilfe haben wir keine Chance. Stimmt. Deshalb werde ich Rogue dazu holen. Sie hat's immer noch drauf. Außerdem schuldet sie mir was. Die hätte vielleicht vor 50 Jahren was für dich riskiert. Aber jetzt glaube ich kaum. Ich überzeug sie. Schließlich kennen wir uns mit solchen Sachen aus. Wir sprengen uns in den Saka Tower, genau wie früher. Und dann suchen wir den Weg nach Mikoshi. Das ist unsere einzige Chance. Rogue? Ich weiß nicht. Meinst du echt, das könnte klappen? Mit ihrer Erfahrung, ihren Ressourcen und Beziehungen. Du wirst niemand Besseren finden in NC. Es muss Johnny. klappen. Wir brechen in den Tower ein, Alt knackt Mikoshi und ich zerleg den... Oh, fuck. Ja, aber gut. Ja, sorry, Johnny. Und was ich verzapft. Ja, ich bin da mal wieder bewusstlos geworden und der Johnny hat gefunden, ah, man macht schon wieder einen Abgang. Sorry. Scheiß Relik, ich will ja auch nicht. Aber ja, ich finde das jetzt gar nicht so eine schlechte Idee, da den Johnny übernehmen lassen. Ich finde das easy so. Ganz ehrlich, scheiß auf die hure Arasaka-Schlampe, Mann, die will mich doch eh nur umbringen. Ich sonst irgendwie verarschen. No. Wo bin ich? Nein, es ist nicht, was du denkst. Noch nicht. Langsam. Beweg dich erstmal nicht. Vic? Ich weiß, es tut weh. Du warst weggetreten, als du hier ankamst. Musste dir Beta-Haloperidol geben. Aber Lichtübersensibilität ist gut. Heißt, dass deine Sehnerven noch intakt sind. Mein Kopf. Oh. Der Biochip ist fast wieder stabilisiert. Fühlt sich an. Als ob jemand deinen Kopf als Messerblock So, benutzt. Da hätten wir jetzt mal, glaube ich, auch die meisten Krokodile. Bin ich hier gelandet? Dann könnte ich da in die Tür Hast gehen dich und dann hergeschleppt, Hilfe mehr tot als lebendig. Hast Misty mächtig erschreckt. Für die nochmal ein paar Leben Hast den geben. Patienten, der hier lag, vom Tisch geschubst. Aber mit Und der verlangt, Nipad Fighter sofort ist hure behandelt zu anstrengend. werden. Sag ihm, es war dein Schutzengel. Ich war nicht ganz ich selbst. Ich weiß. Ziemlich beunruhigend. Sag ich mir den die ganzen ganze Tag Wahrheit, halten? Vic. Du bist an einem kritischen Punkt. Versuch dich aufzurichten. Vorsichtig. Ich versuch's. Ich glaube, ich spüre wieder was. Langsam. Wieder ein Sieg für die Geschichtsbücher. Und ich kann schon wieder sitzen. Aber ich sehe, du hast schlechte Neuigkeiten. Sieht ein bisschen danach aus, ja. Und wie lange soll das jetzt noch so weitergehen? Sag du's mir. Wenn ich mir dich angucke, nicht lange. Ja, geht das reicht Noch eigentlich. ein Anfall Also, und du kriegst mal los. nirgendwo mehr hin. Du wirst in irgendeiner Gasse krepieren. Machen wir schnell Reis zu der Das ist deine Pyramide letzte in Chance, die Gizeh. Sache in die eigene Hand zu nehmen. Kapiert? Für die nächsten paar Level habe ich mich genug vorbereitet. Wie? Ja, ich weiß. Eine Idee, wo ich anfangen soll. Schon wieder. Soll ich's dir aufschreiben? Hoffe ich mal. Es liegt an dir, nicht an mir oder diesem Ding in deinem Schädel. Siehst du das Zeug da drüben? Ja. Was ist damit? Dort findest du die letzte Dosis Pseudoendotrizin. Geschenk von Misty. Willst du den Stimmen im Kopf nachgeben? Nur zu. Verlass die Welt. Still und leise. Oder finde einen anderen Weg. Bring es auf deine Art zu Ende. Ich habe dir auch ein Ja. Geschenk hingelegt. Der Speer ist interessant. Schaff die paar Bin Meter Level bis zum Tisch 28. ohne Hilfe. Der Rest 200% liegt mehr allein Damage, in aber deiner dafür ist mein Leben nur. Ich habe nur Du hast ihn 33% gehört. Leben. Wir haben noch eine Chance. Ich übernehme. Endotrizin, Rogue, Saka Tower. Nur so haben wir eine Chance. Es reicht, Johnny. Ich muss das überdenken. Du willst dir das Hirn Hirn zermartern? Okay. Okay. Aber nicht hier unten. Wie? Scheiße, das habe ich gehört. Gehört? Was? Geh und bring das in Ordnung. Ich glaube, ich schaff's. Wie auch immer du entscheidest. Zuerst sollten wir von hier verschwinden. Pistole und Pillen. Oder einfach rauslaufen. Ich wette, das geht auch. Sag mal, wer hat gewonnen? Oh, du hast es gehört? Ist er wieder aufgestanden? Dieser Walsh. Nein, tut er nie. Was meinst du? Ist eine Wiederholung. Gucke ich immer mal an. Warum hast du dich dann so aufgeregt, wenn du wusstest, wer gewinnt? Keine Ahnung. Vielleicht denke ich einfach nur gern darüber nach, was Walsh falsch gemacht hat. Und das wäre? Gegen einen Stärkeren in den Ring zu steigen. Aber das als Fehler zu bezeichnen, wäre komisch. Ich kann dir gar nicht genug für alles danken, Vic. Ich wünschte, ich könnte mehr tun. Und jetzt geh. Ich will zumachen. Nimm die Meds und tu, was du tun musst, V. Danke, Vic. Das werde ich. Pass auf dich auf. Viel Glück, Kleiner. Kann ich auch noch mit dir reden? Hey, Misty. So, also nehmen wir mal Pillen. Nehmen es mit und gehen raus. Gut, ich will noch als Letztes im Leben etwas Hübsches sehen. Gedanken gehört. Das Irgendwie war nicht meine Absicht. Tut mir leid. Nicht nötig. Ich weiß, was los ist. Und ich weiß, es wird nicht einfach. Für keinen von euch. Wenn du es hier nicht entscheiden willst, ich kenne da einen besseren Ort. Okay. Ich glaube, Vic hat eh die Schnauze voll von mir. Sei ihm nicht böse. Seine Chakren sind heute blockiert. Und er hatte zu Meine Aura stört. Mhm. Fürchte, ja. Okay, geh vor. Was macht diesen Ort so besonders? Ich war mal mit Jackie dort. Ist nicht weit. Jackie? Was hat er mit all dem zu tun? Wirst sehen. Na komm. Okay. So, also Misty, wo geht's denn hin? Ganz oben. Aufs Er Dach. hatte denselben Gesichtsausdruck. Wer? Jack? Das war's, Chica. Ich bin am Ende. Klingt nicht nach dem Jackie, den ich kannte. Es ist lange her. Seine Mutter hatte gerade erfahren, dass er bei den Valentinos war. Glaub mir, Senora Wells auf der einen Schulter, dein Gangkumpel auf der anderen. Wer kann sich da entscheiden? Mhm. Mein Jackie hatte es nicht leicht, aber er fand den Mut, sich zu vertrauen. Nachdem wir hier waren. Ah, schon besser. Luft. Siehst du die? Ja, das sind jetzt vielleicht so meine letzten Momente als Wein, ja. Sie hat recht. Du solltest Okay. dich auch mal hinsetzen und über alles nachdenken. Ja, Johnny, ich weiß. Also, mach ich doch. Ich sitz mal an und denk ein bisschen nach. Und bist du mit alt geworden? Hat sie dir nicht können helfen? Nicht wollen. Na, okay. Danke, Misty. Du hattest recht. Guter Platz. Sag mir, was hat Jackie hier beschlossen? Ach, du weißt schon. Irgendwann werde ich eine Legende sein. Ich lasse dich jetzt allein. Nimm dir Zeit. Dort Du hast mir im hat's noch schönen Schrecken so ein eingejagt. Graffiti. Ich dachte wirklich, das war's. Nope. Immer noch da. Vorerst. Du solltest alle anrufen, von denen du dich verabschieden willst. Wow, Worst-Case-Szenario. Das klingt düster. Nein, aber was immer du entscheidest, birgt Risiken. Wenn's nicht so läuft, wie wir wollen. Mach's einfach. Wenn du irgendwen sprechen willst, tu's jetzt. Die Pillen können warten. Nein. Nicht mein Stil, mich zu verabschieden. Wie du meinst. Wir haben echt viel zusammen durchgemacht, hm? Überleg mal. Alles hat auf einem Müllhaufen angefangen. Dann wolltest du mich umbringen. Genau das meine ich. Und jetzt versuche ich, dir den Arsch zu retten. Wenn du es nur zulässt. Oder ich nehme Hanakos Angebot Und verlierst wie? Scheiße, hier geht's um mehr als dein Leben. So, und jetzt muss ich die Entscheidung fällen. Arasaka zu vertrauen ist riskant, aber lohnt sich. Oder du und Rogue sollten das übernehmen. Und ich entscheide mich fürs Zweite. Weil ich werde das Spiel sowieso nochmal spielen. Ihr werdet noch ganz viele andere Wege von mir sehen, aber das Mal gehen wir den Weg. Ich finde, du solltest es mit Rogue versuchen. Ihr habt die beste Chance. Bist du ganz sicher? Von da an gibt's kein Zurück. Komm, wir nehmen jetzt einfach die hure Pille und bringen es hinter uns. Ich vertraue dir. Übernimm das Steuer. Aber lass uns am Leben, ja? Danke, V. Kein Problem. Ich bringe uns da rein. Wirst sehen. Mal schauen, was du mit meinem Vertrauen machst. Was du mit meinem Leben machst. Wir sehen uns auf der anderen Seite. Ja, wie jetzt bist du quasi auf Eis gelegt. Ich glaube, ich habe mich gerade ausgelöscht. Okay. Bye bye, V. Ja, Mann. Rest in peace, V. Und wenn ich Rest in peace, J. V. Ich schwöre, Bruder, und wenn ich dafür die ganze Stadt niederbrennen muss, Arasaka wird dafür büßen, Mann. Wen haben wir denn da? So. Gut, jetzt schauen wir da mal das Inventar durch erstmal. So, und da Knarre tun wir wechseln zu der da, zum Johnny seiner Knarre. Die ist geil, wenn ich dann da genug Waffenmods habe, kann ich da 4 Waffenmods reinhauen. Bei den anderen Waffen kannst du einfach noch so Dings da, Zielfernrohr und so drauf tun. Ja, aber das sind halt doch auch all die Standardwaffen, die du aufsammelst. Ja, nein, ja, da die legendären. Ja, aber du hast ja nichts Spezifisches craftet, oder nicht? Nein, ich habe gar nichts craftet. Aber darum meine ich. Voll. Also es sind halt Standardwaffen sind es jetzt nicht, aber... Genau. Ja, es sind halt Standard-Dropper-Waffen. Mhm. Das meine ich mit Standardwaffen. Ja, halt alle, die man von einer Mission bekommen hat, ja. Ja, aber entweder eine Mission bekommen oder es wird gedroppt und da hättest du ja vielleicht ein bisschen mehr mit dem... vielleicht ein paar Sachen selber craftet, wäre es vielleicht anders rausgekommen. Vielleicht. Ja, aber ich habe jetzt eh nicht viel Zeit verschwenden, so. Tja. Ey, ja. Ja, aber der Pistol von der Silberhand, der ist schon an und für sich selber krass. Ja, das ist geil. So, aber da schauen wir noch schnell. Oh nein, ich habe ja sonst nur noch Knarren dabei. Ja? Okay. Gut, dann nehmen wir da unser Katana mit. Ja, nehmen wir schwarze Einhorn. Wunderschön. So. Gut. Ich bin soweit, Alter. Ich brauche mehr Leute im Chat. Und mehr, wo mir zuschauen. Letzter? Ich fange gerade erst an. Tja, schade. Einfach so, weil ich einen Bock dazu habe. Ich suche Rogue. Sorry, was meinst du? Ich brauche mehr Leute, die mir zuschauen. Ach so. Einfach. Kabine da drüben, aber stör sie jetzt lieber nicht. Doch, und ob ich sie störe. Nein, warte, ich mein's ernst. Sie wird dich vermöbeln. Glaubst du wirklich? Dann sieh zu und lerne. Oh, ich werde zusehen, aber lernen wirst wohl eher du. Ja, was kommt jetzt da auf Ich mich sag's dir zu? freundlich, Wakako. Steh mir nicht im Weg. Dein kleines Geschäft läuft nur, weil ich es dulde. Und meine Stimmung kann sich jederzeit ändern. Ja, die wird sich Moment jetzt mal, eine gerade Sekunde. ändern. Wie? Ja. Wie hat Pause? Ich bin's. Wir reden später, Wakako. Wakako! Was willst du, Johnny? Du verschwendest Hab ich etwa meine was Zeit. Wichtiges unterbrochen? Hm? Ich habe das Gefühl, diese Unterhaltung könnte wichtiger sein. Du willst was. Und das ist immer ein schlechtes Zeichen. Warte, bis muss ich nochmal. Okay. Nettes Setup hast du hier, Rogue. Königin von Night City. War sicher nicht leicht, all das zu erreichen. So viele sind gescheitert. Was zum Teufel soll das heißen? Ich erinnere mich nur. Vermisst du die alten Zeiten, Rogue? Ich finde gut, wie es ist. Und wie es mir damit geht. Das merke ich. Schade, dass sonst keiner der Atlantis so viel Glück hatte. So, jetzt wird die Hyäne getötet. Ja, nicht weg, ich bin noch mit dir am Reden. Hey Leute! Wir schließen. Wieso? Raus Wir sind jetzt. noch nicht fertig. Oh doch, das seid ihr. Scheiße, was ist denn los? Nichts. Deine Schicht ist vorbei. Geh nach Hause und leg die Füße hoch. Okay, dann gehe ich mal wieder an die Arbeit. Wir haben den ganzen Laden für uns. Ich fühle mich wie ein VIP. Jetzt rede. Was zum Henker hast du mir zu sagen? Ist das meine Flasche hinterm Tresen? Ja, wartet dort schon ewig. Ich wusste nur nie, worauf. Aber langsam kommen mir Ideen, wie ich sie verwenden könnte. Wird das noch was? Hast dir da ein hübsches Leben aufgebaut. War's das wert? Wir alle bezahlen für unsere Entscheidungen. Ich bin keine Ausnahme. Das redest du dir ein, während du Konzernchecks einlöst. Das rede ich mir ein, wenn ich an den Gräbern der Atlantis Crew stehe. Oder ich rede es mir ein, wenn ich dich jetzt ansehe. Was soll ich sagen? Vergangen ist vergangen. Mhm. Bist wohl kaum hier, um in Erinnerungen zu schwelgen. Du willst mich wieder irgendwo reinziehen. Das Geschwafel ist nur Vorspiel. Dieser Körper. Ich bin nicht. Ah, fuck! Die stirbt und ich bin der Scheißkrebs, der ihn umbringt. Doch der Prozess kann aufgehalten werden. Ich muss nur. Nein, Johnny. Lass es bitte. Mach dir nicht vor, dass du jemandem helfen willst. Es geht wieder mal nur um dich, damit du dich besser fühlst. So denkst du über mich? Ja. Genau wie damals mit Alt. Und da ging's nicht mal um Schuld, sondern nur um allgemeines Unbehagen. Vielleicht habe ich mich ja geändert. Ich habe keine Zeit mehr, Rogue. Wenn die beschissene Uhr 12 schlägt, ist Johnny Geschichte. Und wie gleich mit. Ich muss aus seinem Kopf raus, bevor es soweit ist. Wir haben es geschafft, Alt zu kontaktieren. Sie wird uns helfen. Aber? Das Problem ist der Ort. Eine Datenfestung, Mikoshi. Und der einzige Zugangspunkt für uns liegt schön gesichert unterm Saka Tower. Arasaka. Ach so, nein, die Alt hilft uns schon, aber wir müssen zuerst nach Mikoshi kommen. Sie kommt dort nicht durch über den digitalen Weg. Ja, du musst ja quasi wie Brücke für sie bauen. Genau. Oder Brücke runterlassen. Sozusagen, ja, voll. Ein bisschen Virus spielen mit ihr. Und ich muss jetzt die hure dumme Hätte ich wissen Hyäne in müssen. der Dings finden. In der Pyramide drin. Nur ein Idiot macht denselben Scheiß immer wieder und erwartet andere Resultate. Katz und Maus Spiel in der Pyramide. Hast du überhaupt einen Plan? Du bist der beste Fixer der Stadt. Sag du mir, wie wir das machen. So, ich habe auf jeden Fall den Sagtest falschen du, Weg mal wir? genommen. Richtig. Ja, ohne dich kann ich das kaum durchziehen. Ich soll also meine Tsunami entstauben und mich deinem Kreuzzug gegen Arasaka anschließen? Bingo. Ja. Denn cool, oder? Wann? Jetzt. Was denn? Jetzt? Mhm. Und warum sollte ich dem zustimmen? Was denn? Was denn cool? Warte, muss wieder Pause drücken. Es tönt cool, was der Johnny geplant hat und da so gegen Arasaka und so. Ja, okay. Voll. Auch nicht wollen stören. Alles gut, alles gut. Es ist nur mich da kurz einen Moment, zum da schnell Pause machen. So. Fertig reden lassen und Pause drücken. Amig so. Du schuldest es mir. Weil ich finde, dass du es mir schuldest. Mir und allen anderen, die du auf dem Weg nach oben begraben hast. Scheiße. Ich wusste, dass es so kommen würde. Dass du eines Abends wie durch ein Scheißwunder hier reinplatzt und wieder alles kaputt machst. Manche Dinge ändern sich nie. Und wir? Haben wir uns geändert? Ich weiß nicht. Dann lass es uns rausfinden. Hilfst du mir, Rogue? Halt die Klappe, Johnny. Halt einfach die Klappe. Okay. Ficky, ficky, bang, bang, yeah. Ich meine, ist zwar ein leicht unpassender Zeitpunkt, aber du, egal. Für das gibt's immer Zeit. Wow. Scheiße, verdammt! Jedes Mal. Jedes Mal. Ich hab echt noch nie wen erlebt, der einfach über 20 Stunden abklappt. Ich kenne diese Visage. Du musst Crispin Whelan sein. Siehst aus wie dein Vater. Gene sind was Feines. Was habe ich verpasst? Warum bist du hier? Der Boss wird's dir erklären. Rogue? Es gibt nur einen Boss. Na los, der Boss wartet. Oh, alles klar. Warte mal. Haben wir da noch so? Guckst du? Nichts zum Einsammeln. Okay. Da vielleicht? Nö, das ist klar. Yeah. Ihr habt euch also kennengelernt. Sehr gut. Ja. Rogue, was macht diese Kreatur hier? Er ist unser Pilot, bringt uns heute zum Corpo Plaza. Rogue. Du bist die Beste. Ich schwöre, Ich Beste. weiß. Sonst wärst du ja nicht hier aufgekreuzt. Ich schwöre. Unsere Ausrüstung. Nimm, was du brauchst. Yeah! Nichts lieber als das. Darf einfach einsammeln. Jo, geiler Scheiß. Johnny, du brauchst deine Ausrüstung. Los! Jo, alles mitnehmen, oder? Alles. Dieser Gott. Retail-Düsen von Rogue. Okay. Was ist das hier? Retrodüsen. Antigraphs. Du schnallst sie an die Beine und springst damit aus fast jeder Höhe nach unten. Mensch, Johnny, ich bin nicht dein scheiß Babysitter. Alles gut. Hab's schon. Ja. Okay, jetzt erzähl mir, wie der Plan lautet. Moment, Plan lautet erstmal Inventar angucken. Also. Jetzt haben wir da nämlich da das hübsche Katana, ein goldiges Katana. Macht mehr Schaden als meins. Wieso ist Aktion gesperrt? Okay, dann, Ja, steck den Splitter ein. dann halt erst alles da fertig labern. Also, da. Warte. Kann ich mich jetzt ausrüsten? Inventar. Ja, jetzt geht's. So. So. Dann. Diese. Da haben wir ja was Neues. Oh, okay. Predator Aramid-Panzerung. Okay. For Rogue. So, zeig mal, wie sieht denn das aus? Ist das hübsch? Okay. Specialig. Sieht nicht so cool aus wie das da. Okay. Jo, I don't know. Okay, da haben wir schon Beste. Okay. Dann Chenare haben wir neu. Oh, Schrotflinte. Okay, dann wechseln wir das mal zu dem. Wir jetzt Aktion gesperrt. Fick dich doch. Dort steht doch, rüste dich aus, optional. Das Ziel ist der Mikoshi-Zugangspunkt im Arasaka Tower. Wir müssen die Laborebene erreichen. Sie so lange halten wie möglich und dann lebend rauskommen. Der Arasaka Tower ist eine Festung. Das sicherste Gebäude in Night City. Wir können also nicht durch die Vordertür spazieren. Also schaffen wir uns selbst ein Fenster, durch das wir einsteigen. Wir fliegen mit einem Militech-Strix rein. Ein taktischer Bomber. Zuerst lassen wir von weit oben Feuer auf die Tower-Abwehr regnen. Dann brechen wir durch eine Wand im 75. Stock, springen aus dem AV und überleben dank unserer Antigravs. Ja, wir landen mitten in einem tropischen Regenwald. Entgegen landläufiger Meinung hat Arasaka durchaus Stil. Wir hacken uns durch den Dschungel bis zu einem Schacht auf der Vertikalachse des Towers. Dieser Schacht führt durchs gesamte Gebäude. Wir setzen wieder die Retrodüsen ein und springen ins Erdgeschoss. Die Sicherheitsleute werden überrascht sein. Ich erwarte Chaos und kaum Widerstand. Wir laufen zur Laborebene, erreichen den Zugangspunkt und dann übernimmst du. Kunstpause für Beifall. Wie gesagt, es gibt nur einen Boss, eine Königin. Puh, wusste nicht, dass du einen Bomber hast. Jeder hat seine Geheimnisse. Schätze, heutzutage reicht kein schicker roter Misutani mehr. Wie bist du da rangekommen? Ich bin der beste Fixer der Stadt, du Experte. Konzentrier dich auf den Plan. Okay, haben wir da in dem Fall alles eingesammelt. Huh? Easy. Also, klingt also super. Feuer auf die Arschlöcher legen. Im Ernst? Darauf habe ich ewig gewartet. Jetzt spritzt dir nicht gleich ins Höschen. Wenn wir überleben wollen, müssen wir deutlich mehr tun. Jetzt zum komplizierten Teil. Wir werden einen Jerujin 0401-Satelliten aus dem Orbit schubsen. Scheiße, ein Satellit! Wir schreiben Geschichte, Leute. Das zerschießt die Kommunikation in Night City, Nord- und Südkalifornien. Bringt uns 3-4 Stunden. Keine Koordination, keine Unterstützung. Totales Chaos. Yeah. Du meinst, du hast nicht nur einen scheiß Bomber, sondern auch ein bewaffnetes Space Shuttle? Ich habe einen Bekannten bei Orbital Air. Geheimer Wohltäter? Hochrangiger Informant. Ich zahle gut, um uns Zugriff auf den Jerujin zu geben. Der Rest liegt in der Hand deiner Netrunner-Freundin. Du meinst alt. Sie ist die einzige, die ich kenne, die einen Arasaka-Satelliten vom Himmel holen kann. Hast du dir das ausgedacht, als ich geschlafen habe? Eigentlich eher, als du tot warst. Ein Finger am Kommunikationsnetz ist Gold wert, wenn die Konzerne sich wieder bekriegen. Nichts bringt mehr Eddies ein als der Krieg. Ein Kontakt bei Orbital Air? Wow, du bist echt die Königin der Fixer. Sei dankbar. Für dich zählt die Kiste. Ich muss sowieso mit Alt reden. Ich überrede sie. Jo. Versaus nicht, Johnny. Das ist das Einzige, was ich nicht tun kann. Ich sag doch, ich krieg das hin. Ja, ja. Also, zusammengefasst. Vertrau mir, Jay bringt das schon. Und begrüßen die mit einem Arsch voll Raketen. Genau. Dann springen wir rein, finden den Schacht und gehen nach unten. Zum Mikoshi-Zugangspunkt. Ja. Was meinst du? Ich sehe nur ein Problem. Danach gibt's kein Zurück. Du brichst Brücken ab. Ich jag sie eher hoch. Arasaka wird dich ins Visier nehmen. Ja, Orbital Air wahrscheinlich auch. Aber so wie ich das sehe, haben die sich die Scheiße selbst eingebrockt. Also, was denkst du? Tja. Der Plan hat mehr Löcher als ein Kabuki-Puppenhaus. Aber scheiß drauf, das muss klappen. Wird nicht der dümmste Job, den wir je gemacht haben. Rogue. Was? Ich danke dir. Dank mir später. Erstmal um Alt kümmern. Weißt du, wie man sich im Cyberspace bewegt? Ja. Naja, Vi hat ja einige Übung darin. Ich schaff das schon. Geh nach hinten. Nix zeigt dir, wie's geht. Und du, Wayland, schmeißt den Strix an. Wir sind gleich bei dir. Wie lange braucht ihr? Hab ich noch Zeit für ein Nickerchen? So. Okay, jetzt dahinter. Hey, du wirst also eintauchen, ja? Was geht? Das ja voll. ist der Plan. Alles klar. Zieh dir einen Anzug an und setz dich dann da drüben hin. Easy. Ich mach für heute Schluss, also musst du allein wieder auftauchen. Und versau meine Ausrüstung nicht. Okay. Ja, bye. So, ausloggen aus echter Welt, einloggen in Cyberspace. Halt. Bist du da? Ich sagte doch, Alt Cunningham ist Geschichte. Das glaube ich nicht. Ein Teil von ihr ist noch da drin. Scheiße, du siehst aus wie sie. Du siehst alt, weil du es willst. Es ist ein Abwehrmechanismus. Dein Gedächtnis erschafft lediglich ein Ersatzbild von ihr. Es ist seltsam, als Du ob... schlecht träumst. Liest du meine Gedanken? Stark vereinfacht gesagt. Du leugnest immer noch, was du bist. Ein Konstrukt, ein Datensatz. Ich verstehe dich. Du verstehst mich? Wie Zeilen eines Codes. Aha. Warum reden wir dann, wenn du doch meine Und damit habe ich die Hyäne getötet. Wie eine Aktion der Reaktion vorangeht, spricht Johnny Silverhand, bevor er nachdenkt. Den Spruch kenne ich zum doch. nächsten Ziel. Nur ein Teil der Erinnerung aus Reiz sind für Humor. Haupt. Machen wir die Echse. Was weißt du sonst noch? Ich kenne deine komplexen Gefühle. Die Zeit ist knapp. Netwatch könnte unseren lokalen Traffic aufspüren. Ich weiß, wie wir nach... Unterhalb des Arasaka Towers. Vorhersehbar. Heilige Scheiße, du tust es. Du liest Der meine... Joruchin 0401 ist kein Problem. Ich kann den Satelliten deaktivieren. Kannst du mal kurz Luft holen? Du wirst in den Arasaka Tower einbrechen und den Port nach Mikoshi finden. Dieses Programm wird die Verbindung herstellen. Ich schicke es mit dir auf einem Splitter. Sobald du eine Hintertür geöffnet hast, wird es mir möglich sein, die Sicherheitsprotokolle zu umgehen. Und dann? Wirst du von V getrennt. Und Mikoshi wird aufhören zu existieren. Hast du keine Angst? Ich meine, etwas könnte schieflaufen. Angst? Nein, vielleicht eher Unsicherheit. Schon okay, Alt. Ich habe auch einen Riesenschiss. Aufhören zu existieren. Wie die Konstrukte darin, oder? Nein, die Datenkonstrukte werden nicht zerstört. Ich beabsichtige, sie mitzunehmen, sie zu integrieren. Du willst sie auffressen? Die armen Konstrukte? Ziemlich abartig. Du vergisst, dass es Daten sind. Daten, die nicht verschwinden, sondern Teil von etwas Größerem werden. Und was genau heißt das? Es kann nicht in für dich verständliche Worte gefasst werden. Aber eines Tages erlebst du es vielleicht selbst. War das alles? Warte. Eine Sache noch. Uns bleibt nicht viel Zeit. Wenn du etwas sagen willst, sag es. Mir wurde gesagt, ich bin echt schlecht in sowas. Aber vielleicht ist es noch nicht zu spät. Also, Alt. Es tut mir leid, was mit dir passiert ist. Und mit uns. Und? Ja. Ja, was? Ja, Entschuldigung angenommen? Oder ja, es ist zu spät? Pass auf dich auf, Johnny. Halt, halt. So, aufstehen. Pupsen, sehr gut. Huse. Sind hinterlegt. Papierkram liegt bei Asukaga in Finch. Ja, alles in Ordnung. Kein Grund zur Sorge. Jetzt fahr rechts ran. Mach den Motor aus und sieh dir die Sterne an. Du wirst es nicht bereuen. Ich muss los. Hab dich lieb. Größtes Ding deines Lebens in diesem Outfit. Dein Ernst? Wieso? Steht mir doch super. Fängt. Stimmt. Ups. So, wir Inventar. Weg damit. So. Ja, wieso habe ich jetzt das Ding da unten gehabt? Ich habe es doch abgezogen. What the fuck? Nur keine Kugeln ab. Aber Egal. Wenn du meinst. Bereit? Rogue, wer war das? Mein Sohn. Okay, das habe ich nicht erwartet. Soll das etwa heißen, du hast... Ein Privatleben? Ja. Mehr musst du nicht wissen. Also nochmal, bist du bereit? Ja, bin soweit. Gut, dann komm. Sonst hebt der Irre noch ohne uns ab. Ja. Ich mochte diese Bar. Werd sie vermissen. Ja, glaube ich, der coole Bar gsi. Ganz nach oben. Natürlich. Aufs Dach. Wegen Wieland. Was hast du ihm über den Job gesagt? Er wollte nur wissen, wie viel ihr dafür kriegt. Gute Frage. Wie viel kriegt man für einen Job wie diesen? Das geht nur ihn und mich was an. Ach, ist das so eine große Sache? Fixer Söldnerdiskretion. So sind eben die Regeln. Akzeptier's. Oh, Leute, es geht los. Was geht los? Der Vernichtung von Arasaka. Ganz genau, Dankeschön, Dankeschön. Diesmal nicht, Schätzchen. Also jetzt ist Silverhand am Stesel. Jetzt ist Silvi da. Weyland, bring uns hoch. Und Dings ist abgemurkset. Ja, Mann. Der arme Siech. Also, ja, gut, nein, ich glaube eben nicht. Das Ziel von Johnny ist tatsächlich, den V zu retten. Bist so verdammt In dem Fall ist er irgendwo abgesaved. Ist alles okay? Voll. Ich kann nur nicht glauben, dass wir das echt durchziehen. Wie in alten Zeiten, oder? Wie in alten Zeiten. Ah, geil, geil. Weißt du, was ich an Night City am meisten mag? Was denn? Ach ja, was denn? Das da unten. Was da unten? Siehst du das? Einen Tag bist du in der Gosse und am nächsten liegt dir die ganze Stadt zu Füßen. Diese ganze Scheißstadt. In der dir keiner was vorschreiben kann. Nicht mal diese Hurensöhne. Keine Ahnung, wie das endet. Aber ich sag dir, das gibt ein lautes Erwachen. Ja, die Stadt ist reif für einen neuen Weckruf. Scheiße, das ist so schön. Ich schwöre, Es wird richtig gleich geil. noch schöner. Was soll das heißen? Ihr dreht euch eine Tüte und lasst mich nicht ziehen. Träum weiter, Squammer. Guckt nach oben, Leute. Doch, doch, ganz genau, Digi, das heisst das. Jetzt wird gekifft und du kommst nichts davon über, ist nämlich meine Bon. Ich drehe mir noch Meinst keine du mich? Tüte. Okay. Nein, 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 der andere. Du dürftest jederzeit haben. Nee, danke. Ich weiß, ich weiß. Deswegen, ich biete dir nichts an, aber du weißt, kannst du haben. Falls du brauchst, du kannst. So langsam bin ich fast wieder so weit. Nach 10 Jahren clean. Nach über 10 Oh. Jahren clean. Unsere Gesellschaft fickt einem komplett durchs Gehirn durch. Gehirnschmalz so. vernichten. Aber denkt dran, zum dem entgegenwirken halten wir unsere kindliche Seele aktiv und darum wird jetzt dann bald einmal ein Beyblade Battle stattfinden. Darum Wusa, Brudi, Wusa, vielleicht schaffen wir es, dich anders abzulenken. Wäre doch schade, jetzt wo du 10 Jahre lang nicht gesmoked hast. Das müsste ich dir anschauen, Mann. So hoch, so weit und ein Headshot. Oh, hast du ihm gegeben. Zielbogen. Cunningham hat ihren Auftritt in 3, 2, Ja, du. Die Dings ist Genau, ich muss da Dings nochmal machen. Ja, erzähl nur. Zu der Zeit, wo ich eher am Smoken war, das ist hat nicht zum so wie normale Zeit gewesen, halbe. Na, schon. Nur, dass es noch so Beigeschmack dazu gehabt hat. Ja, ein Gräsiger. Ja, so in etwa. So. 1. Oh, Wow, war das Ah, der was? Temujin? Oh geil. Er ist Satellit geworden, geschrottet. Hey, die haben uns im Visier. Okay. Scheiße. Was machen wir? Unseren Plan durchziehen. Wow. Oh fuck. Uns hier raus. Was nun? Ah, das ist die Szene, okay. Bring uns ganz nach oben. Oh. Wow. What happened? Ihr wurdet angegriffen. Au. Irgendwie schon, ja. Eindringling entdeckt. Initiiere Hayabusa-Protokoll. Was für ein Hayabusa-Protokoll? Stopp, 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 Pause. Hayabusa. Das ist der fucking Ninja von Dead or Alive. Du kommst mir jetzt aber nicht mit dem Bastard. Oder jemand Ähnlichem. No. Fuck this shit. No. That's not okay. I'm a good fighter, but I'm fucking not OP und die sind fucking über OP. Alter. Ja, du, das sind noch Zeiten gsi. Da, Alter. Hayabusa. Ja, Da. Nee. Ich han, was ist es gewesen? Mortal Kombat. Mit Mortal Kombat angefangen. Und nachher Street Fighter. Nein, ich habe glaube angefangen mit Dings, mit Doa. Nein, warte. Nein, mit Tekken, dann Doa und dann Soul Calibur. Warte, nein, Oder umgekehrt, Soul Calibur und dann Doa. Es hat noch einen anderen gehabt, noch älter, aber was ist das gewesen? Das ist nicht so Arcade Fighting gewesen, à la Mortal Kombat oder so, aber das ist, keine Ahnung mehr, wie das Scheiß geheißen hat. Da ist einfach gegen hure viele andere Gegner gefightet. Und bist von einem Abschnitt zum nächsten, so à la Spielsalon. Hast du Franken reingeschmissen und dadelt. Oder Snow Bros, ey, wie übertrieben ich viel Snow Bros gezockt habe da. Dann müssen wir jemanden mit Zugang zum Fahrstuhl nach Vorüber, unten finden. Das sind jetzt Wayland? wirklich Hörst du plus mich? minus Bist du noch in einem Stück? 26, 27 Jahre. Stamm will mich vielleicht fressen. Wir holen dich da raus. Bleib, wo du bist. Nein, sogar mehr. Was auch sonst. 28. Ich habe irgendwann mit 4, 5 Jahren das erste Mal gezockt. Okay. Okay. Ja gut, also so die allerersten Sachen, die ich gezockt habe, sind so Crash Bandicoot und so gewesen. Ja, bei mir eben die Ohren Flipper-Dinger da. Und die Ohren Streichelspiele, die da in der Schweiz gekommen sind. Vorbeischleichen ginge. Oder alle So gleichzeitig Ping, ausschalten. Pong. Entscheide du. Ich mach mit. Die sehen dich. Zwei Strichli und ein Quadrat, wo immer hier und her geflogen ist. So, jetzt darf ich mich da aber umrüsten, oder? Es wäre mal noch freundlich irgendwie so. Was hat das da? Wieso nimmst du die Piste von Dings weg? Nein, ich bin nur am Schauen, ob ich die da auch soll wechseln, aber ich glaube im Fall nicht. Ja, wieso Oh, nimmst da hat sich eine, die Chemieschaden macht. Ja, das wollte ich Pumpgun. wollte fragen, wieso nimmst du nicht die ganze Mods dort ab bei der anderen Pistole und tust es bei dem Dings rein? Ja, kann ich schon. Weil dadurch würde halt die Pistole vom Silverhand noch stärker. Ah, warte, das geht gerade irgendwie nicht. Aber vielleicht, weil du in einem bestimmten Bereich bist. Ja, ich habe bis jetzt irgendwie einfach nicht können das Inventar wechseln, keine Ahnung. Aktion gesperrt, wieso? Ich kann die nicht rausnehmen. Ja, vielleicht, eben, wie gesagt, vielleicht weil du halt in einem Story-Dings drin bist. Maybe. So, also dann nehme ich doch da mal Dings mit, da die Schöttergön. So, klatschen wir das noch drauf. Den nicht. Dann da nehmen wir das mit. Ja, da wieder so ein Dings drauf. So. Mündig, was haben wir da? Aha. Okay, nein, lame. Gut, und dann noch Katana. Boah, obwohl der hure Spaten macht noch mehr Schaden als Katana. Kranker Shit. Ja, die Sparte hat hure viel Mods drin. Nein, der hat gar keinen drin. Ja, nein, ich meine jetzt halt die Effekte tun. Aha, ja, voll. Gutes Katana auch. Ja, aber der vom der Sport hat vielleicht etwas spezifisch, was halt der Damage auch aufpusht. Ja, voll physischer Schaden. Ist ein bisschen höher. Und auch sonst einfach ist halt legendär. Und das Schwert ist nur episch. Aber wieso hat's da so ein Dings dran, so ein Ausrufezeichen am Katana? Ja, vielleicht kannst du es aufwerten. Keine Ahnung. Ja, das hat's eben bei ein paar Sachen da. Ich habe jetzt einfach mal alles an mit dem. Ich müsste mir das Spiel wirklich kaufen und da durchzocken, dann könnte ich dir besser helfen, als so kann ich nicht. Ja gut, aber das bin ich ja jetzt auch noch dran, das mal durchzocken. Ich find's dann schon auch noch raus. Nein, nicht nur wegen dem Durchzocken, das würde ich gerade am Anfang alles recherchieren. Also ich mache das halt bei den meisten Games so. So. Hast du ja selber gesehen, wie viel ich habe Valhalla erste Gebiet, wie lange gebraucht? 12 Stunden. Nur, dass ich einfach alles durchdingselt habe. Hier drüben. So. Jetzt dich auch noch umbringen. Psst, alles schlafen, einfach schlafen. Diese. Ruhig, ruhig, alles gut. Da lang. Okay. Geil, der hure Dschungel, was sie da reingebaut haben. Fangen wir an. Hey Wayland, hörst du mich? Laut und deutlich. Tür gehört mir. Jeder nimmt ein. Johnny, du hast die Wahl. Alles klar. So. Ich danke euch. Jo, bitte. Du solltest mit uns springen. Ich mag's nicht, wenn alle auf einem Haufen sind. Zerstreu sie lieber. Hast den Haufen lieber umrundet. Nicht jetzt. Nichts wie weg hier. Bewegung! Ja, ist ja gut. Hetz mich nicht. Immer die Hetzerei da. Jetzt muss ich die mal noch ausprobieren. Siehst du den? Hohes Tier. Hat den Zugang, den wir brauchen. Gehört dir, Johnny. Dankeschön. Nicht ein Mucks, okay? Siehst du die Typen? Wie Spider Murphy so gern sagte. Die Katze hat was. Und mein Hauptcharakter ist jetzt, glaube ich, auf Drogen. Weiter zum Fahrstuhl. Drogentrip. Drogentrip. Ja, tipptopp. Dann brauche ich Zugangschip. Das läuft irgendwie alles viel einfacher, als ich mir das vorgestellt habe. Ich bin tatsächlich ein bisschen überrascht, dass wir da sind. Hä? Oder ich habe jetzt tatsächlich einfach ein bisschen gute Waffen langsam. That's auch possible. Lief ganz gut. Bist ja doch zu was zu gebrauchen. Ja, ab und zu kann man mich schon für etwas brauchen, das ist wahr. Nicht immer, aber amig schon. Die sehen dich gleich. Bleib Was, in wer Deckung. sieht mich? Ja, aber ich will da wissen, was die da für Zeug dabei haben. Ich muss doch da ein bisschen aufsammeln und so, weißt du, so Zeug mitnehmen. Und da kann man Na ja, ich hab schon umbauen Schlimmeres und so. erlebt. Shit, das ist nicht gut. Nee, time to try my sword. Tut mir nicht mal leid. So. Nice one! Alter, geil, geil. Schön. Macht wieder Spaß mit dem Schwert. Noch jemand? Nein? Dachte ich No, mir. niemand mehr. Also, das ist wieder nur die Waffe. Okay. Gut, dann weiter, Leute. Haben wir da. Um, Diggi. Fein. Und jetzt wird der Herz von Bayek gewägt. Oho, oho. Bist du an der Waage des Herzens? Oder so. Fast. Jetzt ist einfach so ein riesiger Cobra-Dings aufgetaucht, Das Atrium. Scheiße. wo sein Herz Ich hab jetzt hier erst vor auffressen einem wird. Monat Also Michiko quasi seine Arasaka Seele. getroffen. Ah, okay, cool. So, wir sind jetzt Genau wie im damals. Dings. Weißt du noch? Ah nein, ich hab zuerst Ja, kurz na gemeint, das klar. ist da, wo der andere Du hast verreckt dich ist, verändert. aber nein, das ist gar nicht da. Bist endlich erwachsen. Und du immer noch die Beste. Okay. Sicherheitsräume sind unten. Du musst dich durchschlagen. Und mein Falk hat sich in einen magischen Bogen verwandelt. Aha, cool. So, ich nehme mal an, da durch, oder? Scheiß Fahrstühle sind immer noch blockiert. Springen wir. Ist ein weiter Weg nach unten. Deshalb haben wir ja die Antigraphs dabei. Wirklich? Du willst einfach runterspringen? So... Einfach so... Jit und runter. Ich weiß ja nicht, ich meine, die Schuhe sind ja cool und so, aber ihr haltet das wirklich aus? Wir sehen uns Ah, unten. fick. Wir sehen uns unten. Dein Ernst? Erreiche die Sicherheitsebene. John, sei vorsichtig. Aha. Ah, Das geht wird nicht nie alles runter. langweilig. Ah, okay. Voll easy. Guck mal, Exit. Okay. So. Geht's denn hier lang? Hm? Okay, ja gut, in dem Fall. Lass mich raus. So. Easy, easy. Also. Lass dich nicht entdecken. Ja. Ah, cool. So. You know What? Kaboom. So. Wo bist du? Ah, da. Ah, warte, daneben. Warte, warte, ich schiesse gegen die irgendwie die ganze Zeit daneben. Tschüss auf die andere, ich muss nachladen. Ja. Digga, was ist denn mit dem? Lade nach! Brauche Deckung! Ah, jetzt geht's. Der ist irgendwie komisch verbuggt gewesen. I don't know. Alter, wie sind die scheiß fucking riesige Schlange jetzt hier? Ja. Mit einer Menge Nein. Fantasie. Ja, würde ich gern. Es gibt nur einen Weg. Nach vorne. Ach ja? Okay, ja gut. Dann halt. Oh. Pass auf die Missgeburt auf. Ja. Sehe sie. Ja. Sag, ficken wir den Fickfeller. Bam. Yeah. Jetzt hast du keinen Penis mehr. So, weiter aber. Nächstes Stockwerk. Ich komme mir gerade vor wie bei Doom. Stockwerk um Stockwerk reinigen, Mann. Ich sollte vielleicht mal heilen. Schneller heilen. Gut. Abwärts. Wo lang jetzt? Sicherheitsraum. Wir müssen den Fahrstuhl zu den Laboren finden. Schnellster Weg nach Mikoshi. So. Ja, nehme, danke. Dieser gut, mach auf. Pass auf. So, Lass was? dich nicht entdecken. Was für entdecken? Was für nicht entdecken? Cunningham, Port. Ah. Verlink sie. Von hier geht die nicht auf. Steuerterminal in der Nähe? Also doch das da. Ah, so. Einschalten. Ich patche alt rein. Na dann, lass mal sehen, was dein Output so drauf hat. Hey, du warst immer die eine für mich. Weißt du doch. Ich schon. Nur leider du nicht. Hm. Okay, wenn du meinst. Aha, da hat's noch so Granaten und so, brauche ich alles nicht. Wow, what the fuck? Tja, hätte schlimmer sein können. Altes drin. Glaubst du, sie kommt durchs Eis? Sicherheitsmaßnahmen. Ich habe volle Kontrolle über das Gebäude. Der Weg nach Mikoshi ist frei. Fahrstuhl, jetzt! Warte, wo ist mein Gewehr? Da. Das will ich mitnehmen. Das hat noch Schüsse. Das ist stark. Geh weg. Los, laufen schneller. Gib mein Herz zurück, du Riesenschlange. Die alle durchgebrutzelt, oder was? Wir müssen da hinterher. Alles klar, dann gehen wir da hinterher. So. Aufzug. Widerstand ist zwecklos. Das sehe ich genauso. Widerstand ist zwecklos. Allerdings gegen mich. Das kommt nicht gut für euch. Siehst, Alter, jetzt liegst du da. Du liegst dort, dein Arm liegt da und dein Bein da. Bist du glücklich, hä? Ey, Mann, lasst das doch. Geht doch einfach weg, wenn ihr mich seht. Ja, eben, gell? Ja. Das ist halt, weißt du, Greenpeace, die NPCs checken nicht, dass ich oder du, wenn sie uns sehen, abhauen. Ja, ich weiss nicht, wieso sie das nicht checken. Sie wollen es, glaube ich, einfach nicht checken, Bro. Nein, sie wollen es nicht checken. Sie glauben, sie könnten uns umbringen. Oh, ich habe eine Mission aktualisiert. Meine Mission heißt Knocking on Heaven's Door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Hey, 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 yeah. Endlich Lift fahren da. Machen wir ein bisschen Liftmusik. Willst du mir was sagen? Ich bin immer noch auf der Drogentrip. Warum wir es getan haben? Geil, geil. Was getan? Die Konzerne bekämpft. In Lederkluft, garniert mit Chrom und Eisen. Keine Ahnung. Wir waren jung, heißblütig. Mit beschissenem Urteilsvermögen wie alle Grünschnäbel. Wir haben für Schönheit gekämpft. Ohne zu wissen, was gut oder wahr ist. Nur Schönheit hat uns was bedeutet. Lass dich jetzt nicht ablenken. Wir reden bei einem Drink darüber, wenn wir hier fertig sind. Ich gebe einen aus. Alte Knacker mit Geschichten von früher. Ist wie bei meiner Oma. Arasaka Netrunner haben die Tower-Systeme gestürmt. Sie aufzuhalten hat Priorität. Setzt euren Weg allein fort. Der Weg ist frei, aber ihr müsst euch beeilen. Wollte abhauen. Eine Elite-Einheit ist euch auf den Fersen. Heilige, was ist aus ihr geworden? Eine Frau am Rande des Wahnsinns. Oh, Scheiße. Oh. Cunningham hat über die Jahrzehnte Fortschritte gemacht. Das ist alles sie gewesen. Ha. Also normalerweise sieht es nicht so aus, wenn ich zum ersten Mal an den Ort gehe. Das ist eigentlich eher so, wenn ich von dem Ort weggehe. Aber okay, cool, ich mag die alt. Ja, du hast deine Seelenverwandte gefunden. Ey, ja, Mann. Die Scheißefresser hatten nie eine Chance. Los, der Weg nach unten ist hinter der Tür. Wieso habe ich jetzt eigentlich mein Mikro aufgemacht? Lass mich da durch, gell? So. Gut. Nach unten. Ha? Sieht aus, als hätte Alt hier ganze Arbeit geleistet. Ja, hat sie nicht Also falls schlecht sich einige wundern, mit wem ich rede, ich bin gleichzeitig auf dem PC und auf dem PS. Also ich bin auf dem PS in einem Party mit dem Kollegen am Reden, wo Cyberpunk 2077 am Zocken ist. Wupp, wupp. Nur, dass ihr das Wir wisst. sind so nah. Der Raum Also hinter der Sperre. nicht deine, sondern einfach die, wo, falls bei mir irgendjemand am Schauen ist. Ja, sie, habe ich schon kapiert, diese. Trotzdem wupp, wupp. Öffnen Tor, wupp, wupp. Du kannst die Zeit nicht zurückdrehen, Johnny. Aber du kannst von vorn beginnen. Wow. Oh, what the fuck? Du? Hey, ich kenn dich auch. Oh. Die Galadi. Alter Pfui. Aus. Böse. Los. Ja. Ja. Oh shit. Geh doch nicht nur auf mich, du Arsch. Schon recht gemein. Oh, ich kann ihm einen von seinen Ärmen wegballern. Sagen wir doch, dass das seine Schwachstelle ist. Kann ich ihn scannen? So. Okay, nein, das geht mir zu lang. Wow! Bist du stabil genug? Wow! Nein, ich bin nicht stabil genug. Ich bin nicht stabil genug. Ich bin tot. Ah, okay. Ich Scheißen hier. Ist jetzt die andere verreckt? Nein, nein, die lebt noch, aber ich bin verreckt. Ja, das habe ich schon gesehen. Das habe ich schon gesehen. Ja, komm, lade. Wir sind so nah, dass ich die Daten fast riechen kann. Der Raum hinter der Sperre. Scheiße. Dadurch, dann kommt der Kerl. Warte. So, gut, jetzt bin ich full live immerhin. Du kannst die Zeit nicht zurückdrehen, Johnny. Aber du kannst von vorn beginnen. So, jetzt kommt der alte. Da. Oh, oh. Kaboom. Dich kenn ich doch, du Fotze. Rogue! Smasher! Mein Daddy könnte mich entfernen! Oh, oh. So. Du kommst hin. Chill, Alter. Ja, was ist eigentlich mit dem Dings? Mit dem NPC, wo am Anfang die ganze Zeit bei dir war? Ja. Der Hombre. Ah, der ist tot. Schon am Anfang gestorben. Okay, schon. Ja, schon. Das ist ein gutes Ding. Hast du das können verhindern oder ist es unverhinderbar? Nein, das war unverhinderbar gewesen. Also ich glaube, es war unverhinderbar gewesen. Es hat dort so, weißt du, sie haben die ganze Zeit, er hat immer so davon geschwärmt, so, ja, er will zur Legende werden, oder? Und dann sind wir zu einem Auftrag gekommen, der uns ganz nach oben hätte sollen bringen. Und dort hat er dann natürlich, wo wir auf dem Weg dorthin sind, ganz stolz gesagt, oui, wir haben es geschafft, wir sind jetzt ganz oben. Und du weißt, wenn jemand so etwas sagt, ist das das Todesurteil. Ja, Death Ja. Flag. Ja, Mann. Hat der gell? Nein. Ja, Mann, Jackie. Eben. Jackie Wells. Zöger das Unvermeidliche nicht heraus. Ich zögere das Unvermeidliche nicht raus. Ich hatte vergessen, wie es sich anfühlt. Digga, aber der haltet hure viel aus, Mann. Abwehr wurde durchbrochen. Shit. Zum Kern ist frei, aber es bleibt nicht viel Zeit. So, Teile mitnehmen. Hör zu, du dreckige Cyborg-Fotze. Rogue war besser als du und ich je sein können. Ah, doch! Die Beste Rogue ist tot! Und du hast sie getötet! Sie kannte das Risiko. Du elende Hure Drecksfresser, du Mann. Ah, er ist der Smasher! Ach so, ah, ups. Rogue hat dich nie vergessen. Jetzt hat sie ihren Willen. Red keinen Scheiß. Ich hab die alte Fotze gekillt. Du raffst es nicht, Smasher. Sie ist auf ihre Weise abgetreten. Den Luxus kriegst du nicht. Warte. Liegt da nicht noch der Rogue? Doch da, der Rogue ihre Waffe. Rogue. Du warst die Beste. Immer. Mein Vater meinte immer, wenn er nur eins auf eine einsame Insel mitnehmen dürfte, würde er Rogue wählen. Die beiden waren ein anderes Kaliber. So, also. In dem Fall nehmen wir jetzt da der Rogue ihre Waffe und pölzen ihm jetzt den scheiß grusigen Kopf weg, Mann. Ja, ich habe mal kurz nachgeschaut. Mhm. Es ist nicht verhinderbar. Ja, das habe ich mir noch gedacht. So. Gut. Rogue. Das ist für dich. Ruhe in Frieden. Dein Auftrag ist erfüllt. So, kann ich den jetzt nicht noch ausnehmen oder so? Der hat doch sicher noch coolen Stuff gehabt, Mann. Fuck you, Alter. Elend, Dreckfresser, Alter. Irgendetwas zeigt es mir doch da noch an. Was denn? Aha, das Ding. Oder was? Nein. Hä? Da. Ah. Ah. Das ist seine Waffe. Ah, die ist jetzt einfach unsichtbar. Cool. So, ich muss jetzt schnell machen, Alter. Ich bin am der Aufgabe, merke ich gerade. Ei, ei, ei. Komm, noch ein bisschen durchheben, Johnny. Du musst den Weed dort vorbringen, Alter. Hey, Wieland. Ja, Mann? Du bist in Ordnung. Viel Glück, Silverman. Silverman, gefällt mir. Der Zugangspunkt liegt vor dir. Verlinke dich damit. Dann finde mich auf der anderen Seite. Scheißen! Ah! Immer diese Drecks-Scheißen Gleichgewicht. Fucking Physik. Mann. Komm, noch ein Stück. Noch ein Stück. Ja, Mann. Halt. Ich weiß nicht, ob ich später dazu komme, also sage ich's einfach jetzt. Im Namen von V. Danke. Und mir tut es leid. So. Verlinke. Lad schneller, ich will wissen, wie es weitergeht. Los, lad, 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 lad! Es lädt! Es lädt! So, auf dem Weg aufs Dach rauf. Wie auch immer ich jetzt da hingekommen bin, what the fuck? Oh, schau mal, eine Katze. Hey. Hey, Mizi. Und nochmal eine. Ah, wir sind auf dem Dach. Nimm die Halskette. Scheiße, hätte ich dort noch etwas anderes können machen? Das ist jetzt irgendwie hure schnell gegangen. Da ich verlass Natur, die mich betrübt. An Formen der Natur nehme ich nicht teil. Captain Salazar. Ich nehme die Form, die griechische Goldkunst gibt. Gehämmert gleißend, Gold und Goldemail, wie sie der Herrscher vor dem Schlafe liebt. Und setzt auf goldenen Ast, der sie verweil. Und dass sie sing für Edle von Byzantium. Was kam und kommt und kommen wird zum Heiligtum. Hä? Was laberst du? Oh, schau da, irgend so eine Lichtpyramide, Mann. Cranky shit. Das ist ein bisschen ein langer Weg. Ist das eine Treppe? Ja, das ist eine Treppe. Okay. Und auf die Pyramide rauf. Treffe ich jetzt irgend so einen alten Maya-Gott? Vielleicht. Oh nein, schau, da ist der Wein. Hey, wie? Hey, wie? Hast du mich vermisst? Ich sehe cool aus. Nicht so richtig. Hatte einen Blackout und bin hier aufgewacht. Hab ich was verpasst? Okay. So. Rogue ist tot. Smasher hat sie erwischt. Das tut mir leid. Muss es dir nicht. Sie ist für mich gestorben. Ist mein Körper noch halbwegs intakt? Hab ihn im Keller des Arasaka Towers geparkt. Angeschlossen ans Net. Dachte ich mir. Dein Output befeuert mein Hirn schon eine ganze Weile mit Soulkiller. Halt! Zeigst du dich auch mal? Sag mir Hallo! Ich bin jetzt ein Engramm. Ein Konstrukt. Fuck. Tja, willkommen im Club. Hey, Alt! Bist du da? Sie hat gesagt, sie muss die Prüfsumme beenden. Dann kopiert sie mich wieder in meinen Körper. Der Soulkiller. Wieso fühlen wir nichts? Wir müssten uns doch vor Schmerzen in die Hose scheißen. Digitalanalgesie. Wir sind nur Datenströme. Manche Gefühlsinputs werden blockiert. Bla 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 bla. Alt hat dir einen ausführlichen Vortrag gehalten, hm? Ohne Vorwarnung. Aber egal. Sie hat gesagt, sie zerstört Mikoshi. Wie ihr wolltet. Sie wird all die armen Schweine freilassen, nur um sie gleich wieder einzufangen und in sich aufzunehmen. Das war's dann also? Jetzt liegt alles in Alts Händen? Nein. Was zum... Alt? Hey! Den Körper als Faktor auszuklammern, war ein Fehler. Die DNA-Rekonfiguration ist zu weit fortgeschritten. Dazu die aggressive, invasive Medikation und der Körper, der seine eigenen Neuronen angreift. Spuck's aus! Was soll das heißen? Wie wird sterben, egal was ich tue. Es ist unvermeidbar und steht kurz bevor. Oh, fuck. Verdammte Scheiße, Alt! Du hattest nur den einen Job und hast ihn versaut? Vor der gründlichen und präzisen Analyse konnte ich die Situation unmöglich einschätzen. Du hast diesem armen Stück Scheiße ein neues Leben versprochen! Du hast gelogen! Verfluchte Scheiße, Johnny, halt mal kurz die Klappe! Ich muss nachdenken! Das wird schon wie. Wir finden. Ich sagte, gib mir eine verfickte Minute. Alt, komm schon. Es muss doch irgendwas geben. Der Biochip hat den Wirtsorganismus unumkehrbar verändert. Er gehört nicht mehr wie. Er ist nur ein Eindringling. Für dich sieht es anders aus. Alle Veränderungen wurden an dich angepasst. Warte mal. Du willst, dass dein Ex mich aus meinem eigenen Körper rauswirft? Die Veränderungen sind unumkehrbar. Du hast nichts zu verlieren. Er alles zu gewinnen. Ich will mich hier nicht einmischen. Aber solange Johnny die volle Kontrolle hat, kann er tun, was er will. Halt, gib uns eine Sekunde. Zu verdammt. Damit du mich überreden kannst? Für ein gutes Gewissen, obwohl du mit mir tun kannst, was du willst? Nein, Mann. Wir sind Brüder. Wir sind Freunde, wie. Sowas würde ich dir nie antun. Niemals. Da ich also sowieso dazu verdammt bin zu sterben, halten wir uns einfach an den Plan. Ich gehe, du bleibst. Mein Körper gehört dir. Tja. Ja, was soll ich machen? Soll ich den Johnny gehen lassen oder soll ich als Johnny bleiben? Wie jetzt? Genau so, wie ich es dir gerade gesagt habe. Das Also ist eben das Problem. Entweder Johnny geht. Oder wie geht. Oder wie geht. Mhm. Die einzige Möglichkeit wäre holen Münze. Ja, voll, du hast recht. 3 von 2. Ja, Mann. Münze, Zahl Münze, für, Münze. Ich sag für dich, Zahl für Johnny, Kopf für wie. Okay. Alles klar, danke. Jo, ich muss mir kurz eine Münze holen, bin grad wieder da. Mhm. Gut, bin wieder da. Also, was hast du gesagt? Kopf Johnny, Zahl wie? Ja. Einmal Zahl. Der Wie bleibt. Tja. Alles klar. Puh. Gut, Leute. Also. Nein. Ich muss gehen. Du verlogener Drecksack. Was muss ich tun, Alt? Überquere einfach die Brücke. Du wirst ein Teil von mir. Wies ursprüngliches Leben wird wiederhergestellt. Boah, Leute, sorry, dass ich jetzt da einfach so schnell mache, aber das... Puh. Mich verarschen? Das ist ein Herzandi, Mann. Alter, wie, halt mich jetzt nicht noch auf. Die Entscheidung ist gefallen. Es gibt keine Option, du heuchlerisches Arschloch. Du gehst, ich bleibe. Das war der Deal. Das habe ich ja gesagt. Alter, wieso gehst jetzt du auf mich los? Okay, langsam. Ich glaube, ich habe eine Überdosis Silverhand im Blut. Muss mich kurz sammeln. Das ist wahrscheinlich Wenn nicht ich wählen wichtig. müsste, mit wem ich auf eine einsame Insel gehe, wärst du's sicher nicht. Sogar der Cast von kleine, fette Konzernratten wäre mir lieber. Weil du nämlich ein Riesenwichser bist. Und mit Sicherheit verdienen andere das Leben eher als du. Und trotzdem wünsche ich dir nicht den Tod. Hä? Okay. Digga, hör auf sauer sein auf mich, Alter. Versprich mir nur eins, Arschloch. Vergiss mich nicht. Hm. Okay. Ich check's gerade nicht so richtig. Wege? Was ist passiert? Ich bin gerade Ja, bei mir weil ist. du hast gesagt, weil das vielleicht nicht wie ist, und dann habe ich nochmal geschaut und wenn er redet, dann steht dort der Johnny. Aber wenn ich an mir runter schaue, habe ich das Outfit vom Johnny an, also bin doch ich noch der Johnny und nicht jetzt wie. Ich check's nicht. Ja, geh einfach durchs Licht. Ja, voll. Ich bin gerade das Spiel auch irgendwie so durch. Ladebildschirm. Also meiner Meinung nach ist jetzt das passiert, was hätte sollen passieren, und zwar, dass der Johnny sich für den Wein geopfert hat. Aber ich bin gespannt, mal schauen. Vielleicht hat das Spiel das anders empfunden. Keine Ahnung. Ich muss mich mal abmurksen lassen. Ja, ich gönn dir. Ja, weil der, wo ich muss umbringen, ist irgendwie verbuggt. Aha. Ja, okay. Das ist scheiße. Ja. Kommt schon. Ja, endlich, danke. Das ist eine schöne Hütte. Okay, also in dem Fall mal eine Dusche rein. Wir müssen warten, bis da irgendwie geredet wird, man. Nicht runterschauen. Nicht runterschauen! Hör auf, runterschauen! Ach, ich kann Finger. Jetzt kann ich wieder rauf. So. Guten Morgen, Vi. Ich hoffe, Ihre Nacht war angenehm. Mhm. Sie haben keine neuen Nachrichten. Sie haben heute ein Meeting. Im Afterlife. Delamain hat die Ankunft Ihres Fahrzeugs zur vereinbarten Zeit bestätigt. Mir ist aufgefallen, dass für den Rest des Monats keine Termine anstehen. Soll ich mit der Planung beginnen? Nein, danke. Ist gut so. Perfekt. Moment, Moment. Einen schönen Tag. Was ist passiert? Hey, Boss. Hey. Wart. Jetzt werde ich da wieder voll gelabert. So, Pause. Ich habe da gerade hure viel teure Klamotten, teures Apartment und so. Ich checke ja gar nichts. Muss auch weitermachen. Weiss es nicht. Noch nicht. Aber der kommt pünktlich. Seine Leute haben vorher alles abgecheckt. Damit alles sauber ist, ehe er ankommt. Ha. Dachten, wir merken nichts. Die Ausrüstung? Alle. Okay. Inventar. Oh, ich bin nackt. Ja. So. Ja, Mann, läuft. So, mehr Kleider braucht's nicht, oder? Sonnenbrille langt. Das ist genug. Hä? Okay. Ja gut, in dem Fall das da anziehen. So. Hose anziehen. So. Hässliche Hose. So, Schuhe. Fuck. Wo ist all mein anderes Zeug? Okay, okay. Und da sehen, liebe Leute, danke, was ein Levelunterschied bei diesem Spiel da macht. Ich habe jetzt gerade einfach so ohne Faxen 10 oder 15 Soldaten zerlegt, wo was vielleicht 3, 4 oder zwischen 2 und 4 Level niedriger als ich sind. Schön. Was am Anfang unmöglich wäre. So. Ja, bei dir ist das irgendwie so hure komisch. Auf einmal ist er im Penthouse und so. Ich schwöre, Alter, ich verstehe immer noch nichts. Ist vielleicht Zeit vergangen. Ja, das safe. Es ist irgendwie Zeit vergangen und so, aber ich hätte trotzdem gern meine normale Ausrüstung und nicht die Homo-Klamotten da. Und Ja, jetzt musst du halt damit klarkommen. Ah ja. Steigende Navy. Guten Morgen, V. Hey, Morgen. Del. Sind Sie bereit für den Start? Ja, bin Bring mich bereit zum für den Start. Afterlife. Ihr Wunsch ist mir Befehl. Bring mich zum Afterlife, okay. Also das Afterlife gibt's Sie noch, sehen auch müde ohne aus. Rogue. Hatten Sie eine anstrengende Nacht? Ja, vielleicht hat jemand anders übernommen. Sind Sie nicht glücklich mit Ihrem Erfolg? Ich dachte, Sie hätten alles erreicht, was Sie wollten. Oder das Der alles, was Start du wird erlebt hast, ist einfach virtuell gewesen. Kann ich helfen? Das würde ich wirklich gern. Ehrlich gesagt, es ist zu spät. Mir kann man nicht helfen. Sie haben nach dem Angriff auf Mikoshi unbegrenzte Mittel zur Verfügung. Und das Afterlife frisst ihn aus der Hand. Ich bin mir sicher, Lass gut sein, Del. wie Sie meinen. Wie ist die Stimmung in der Stadt? Arasakas Probleme nehmen weiterhin zu. Steht da gerade etwas explodiert? Die Aktien sind abgestürzt, das Vertrauen der Öffentlichkeit ist erschüttert und so weiter. Sichere deine Seele sollte ein riesiger Erfolg für Arasaka werden, wurde stattdessen aber zu einem Fluch. Alle Ressourcen des Projekts gingen verloren. Die haben den Reichen Unsterblichkeit versprochen und verkauft. Und eigentlich Engramme und Wissen gesammelt. Es ging um Macht, Kontrolle. Und auf der Straße? Gerüchten zufolge haben sie etwas Großes angenommen. Von jemandem mit viel Macht und noch mehr Geld, der sie unterstützt. Noch mehr Geld, der sie unterstützt. Sonst nicht viel. Arasaka versucht in all dem Chaos wieder Ordnung herzustellen. Es scheint, als wären sie und das Afterlife in Sicherheit. Vorerst. Gut zu wissen. Darf ich Sie etwas fragen, W? Na klar. Sie erwähnten kürzlich, dass Ihnen nur eine Sache wichtig ist. Von ganz oben auf Night City zu blicken. Ich hoffe, du weißt, was eine Metapher ist. Und sagst mir jetzt nicht, dass ich aufpassen soll, wenn ich aus dem Fenster gucke. Sarkasmus. Witzig. Nein, ich möchte Sie fragen, was folgen wird, wenn Sie Ihr Ziel erreicht haben. Frag mich nochmal, wenn alles vorbei ist. Natürlich, das werde ich, mit Sicherheit. Und ich bin sehr froh, Worüber? dass ich fragen kann. Das bedeutet, es wird klappen. Sie werden zurückkehren. Mhm. Ich habe nicht wegen dir gelacht, sondern von dem, was Maya gesagt hat. Ja, nein. So richtig schmutzig. Ich trinke ein Wasser. Also in einer Frau, aber trotzdem. Du, ich rede mit dir. Bist du rundum zufrieden mit deinem Leben? Lass mich raten. Pappige Sojachips, rostiges Leitungswasser und schon wieder ein grausiger Mord von Ab bis Afterlife. Stell dir vor, du könntest das alles einfach hinter dir lassen. Weit, weit hinter dir. Durch eine Reise in die unendlichen Weiten des Weltraums. Schicke das Wort Space an die 7299 und gewinne vielleicht einen einwöchigen Urlaub für zwei im schicken Crystal Palace. 10 Casinos, 5 Pools, die beste Braindance-Ausstattung und die wirklich besten Köche des Universums. Cool. Willst du den Alltagsstress vergessen und auf ins Paradies? Warte keine Mikrosekunde länger. Sende Space an die 7299. Jetzt sofort. Oh, ich kann da nicht mitmachen, schade. Was? Hey, alles bereit? Perfekt. Deine Kabine erwartet dich schon. Okay. Hey, wie? Sprich mit Claire optional. Hey. Was willst du trinken? Das Übliche. Klar doch. Die Leute ahnen, dass was los ist. Lange können wir das nicht mehr geheim halten. Müssen wir auch nicht. Start ist heute. Heute? Ist das ein Problem? Nein, nein, nur in dem Fall brauchst du was Besonderes. Rogue hatte ein Ritual. Vor jedem großen Ding hat sie einen Schuss Tequila weggehauen. Silverhands Favoriten. Hab sie mal gefragt, ob ihr das Glück bringen soll. Weißt du, was sie meinte? Ihr ging's ums Erinnern. Dass die Erinnerung an Johnny ihr hilft, sich auf das zu konzentrieren, was wichtig ist. Komm, lass mich dir nach alter Afterlife-Tradition einen unserer Specials mixen. Sag mir, auf wen du trinkst. Mix mir ein Silverhand. Ich trinke auf Johnny. Ich kenne ihn nur aus Geschichten, aber ich wette, er würde deinen Plan lieben. Scheiße, vermutlich würde er ausrasten. Ich weiß. Viel Glück, Vi. Jetzt nimmt mich aber Wunder, was der Vi geplant hat. Tönt spannend. Moment, stopp, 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 stopp. Hat mich der Wayland gerade Boss genannt? Triff dich mit dem Kunden. Gehört's Afterlife jetzt mir? Könnte sein. Alles in Ordnung? Vielleicht hast du einfach alles übernommen. Wieland. Zurück und besser als je zuvor. Bereit und startklar. Hast du einen von deinem kleinen Stunt im Arasaka Tower erzählt? Was glaubst du denn? Claire hat's bestimmt schon dreimal geirrt. Aber was du heute vorhast, wie? Ich meine, Respekt. Nie dagewesen, würde ich sagen. Pass bloß auf dich auf, ja? Und viel Glück. Danke. Okay. Alle machen sich so ein bisschen Sorgen, haben riesen Respekt vor dem, was ich vorhabe. Interessant. Ins Auge zu sehen. Und ich Mr. muss Blue sagen, Eyes. Ich bin Okay. ergriffen. Schön, dass ich nicht enttäusche. Setz dich doch. Schieß los. Also wie? Mikoshi war ein Meisterstreich. Damit hast du Arasaka K.O. geschlagen. Du hast Eddies, Einfluss in der Stadt. Aber nicht nur das. Arasaka ist intern Ja, wie das gelähmt. nächste Mal kannst du Dings, Hier und da Johnny haben sich- leben lassen und wie sterben lassen. Ja, voll, voll. Und dann siehst du, ob es gleich ist oder etwas sich ändert. Ja, eh. Aber warte bitte kurz. Ah, Entschuldigung. Gelegenheiten ergeben und meine Leute haben sich so viel geschnappt wie möglich. Also ist alles für den Einsatz bereit. Die Info von Arasaka ist bestätigt. Das Casino testet gerade ein neues Sicherheitssystem. Und es stimmt. Sie werden es heute kurz abschalten. Ich denke, du wirst diesen Moment zu nutzen wissen. Hast du Zweifel? Hoffe, das heißt nicht, du willst aussteigen. Aussteigen? Jetzt? Nein. Das würde überhaupt keinen Sinn ergeben. Übrigens hat noch nie jemand so einen Einsatz durchgezogen. Wo ich herkomme, sagt man sogar, es ist unmöglich. Man sagt, dass du ein zu großes Risiko eingehst, dass du in die Sonne fliegst, um zu verbrennen. Tja, Mann hat keine Ahnung. Tja, Mann hat eben keine Ahnung. Das Selbstbewusstsein einer Legende. Oder ist es Todessehnsucht? Vielleicht beides. Ich spüre, du weißt, wie es ist, alles zu verlieren, bis zum letzten Atemzug zu kämpfen. Ich sehe es. Morgen Yes, um die sir. Zeit haben wir sämtliche Kundendaten des Casinos. Vergiss nicht deinen Teil der Abmachung. Oh, ich vergesse nie ein Versprechen. Viel Glück. Ah. Okay. Interessant. Huh. Autopilot aktivieren. Okay. Okay, bin auf Position. Perfekt. Fast auf die Sekunde. Jetzt ich. Hab das Signal erhalten. Satelliten sind down. Signaturmantel aktiviert. Denk dran. Du hast nur einen Versuch. Mir was, das ich nicht weiß. Ja schon, aber Sobald meine es ich das losgeht, nur gibt oder es habe kein ich so einen Zurück. Raumanzug? Keine Rettungsmöglichkeit. Ja, Keine du hast schon einen Überlebenschance, Raumanzug. wenn jemand was merkt. Sehr gut. Aber wenn das klappt, gewinnst du mehr, als du dir ausmalen kannst. Ich kann schon lange nichts mehr gewinnen. Jetzt habe ich nichts mehr zu verlieren. Das klingt ziemlich deprimierend, aber was weiß ich schon. Okay, Moment. Ah, derzeit nicht möglich. Ah, dann ist das Zeug alles da. Okay. Waffe nehmen. Gut. Waffe haben wir. Helm aufsetzen. Cool, ich bin auf jeden Fall nicht mehr in der Erdatmosphäre. Geil. Jetzt habe ich so einen Halo-Helm an. Gibt's jetzt einen Weltraumspaziergang? Könnte sein. Ja, ich weiß. Das ist geil, oder? Mhm. Fett, Bre, fett. Okay, los geht's. Viel Glück. Wir sehen uns unten wieder. Over and out. Okay. Hey, sorry Leute, dass ich gerade nicht wirklich viel dazu sage und da einfach nur Gameplay abrattere, aber das Ganze... What the... Ich bin verwirrt. Ich bin einfach nur verwirrt. Ich bin endverwirrt. Oh. Cool. Völlig losgelöst von der Erde fliegt das Raumschiff völlig schwerelos. Bruder, was wirkt das? Hä? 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 Ja, aber hä? Bre. Hä? Hey, V, Hä? was geht ab? Ist eine Weile her, seit du den alten Weg besucht hast. Ich wette, deine Chooms im Afterlife haben dir einen neuen Top-Ripper an die Seite gestellt, ha? Irgend so ein Downtown-Schnösel, der Chrom aus seinem Arschloch verschießt. Naja, hol alles Ja, aus dem ich bin Leben jetzt raus, gerade was du auch. kannst. Du verdienst es. Mehr als alle, die ich kenne. Hä? Aber komm mal vorbei, wenn du in der Gegend bist, okay? Wir quatschen über alte Zeiten und ich nehme dich unter die Lupe, um sicherzugehen, dass dein neuer Ripper keinen Mist gebaut hat. Bis dann, V. Hä? Okay, was zum Fick? Hey, V. Hab gehört, du bist Jetzt auch noch die anderen, was? Hä? So sehr, dass du mich nicht einmal die Woche anrufen kannst. Was? Wenigstens einmal im Monat. Bruder, was? Wo du angefangen hast. Ich weiß ja nicht, was da gerade am Laufen ist. Meine Tür steht dir immer offen. Essen steht immer auf dem Tisch. Mi casa es su casa. No se te olvide. Ahí te veo bien. Ja, okay. Hey, wie? Hab mich gefragt, wie es dir so ergangen ist. Hab eine Weile nichts von dir gehört. Lässt es dir in Night City immer noch gut gehen? Ich denk ständig dran, alles stehen und liegen zu lassen und abzuhauen und trotzdem bin ich immer noch hier. Es ist wie Treibsand. Je mehr man versucht zu entkommen, desto mehr wird man reingezogen. Wenn man erstmal bis zu den Knien drinsteckt, gibt's kein Entkommen mehr. Wie Evelyn. Egal. Pass auf dich auf, ja? Und ruf mich mal an. Ciao. Irgendwelche Abschiedsvideos von allen, die der Wein kennt und so. Also respektive, nein, nicht wirklich Abschiedsvideos. Alles so, so ja, komm mal wieder vorbei und so. Was ist los? Lang nicht mehr gehört. Ist der Wein jetzt dort oben verreckt oder was? Was hat er dort oben wollen? Verdammte Scheiße! Was ist passiert? Wenn du was hast oder jemanden kennst, der was hat, ruf mich an, okay? Fände ich echt cool. Ich fänd's echt cool, wenn mir mal jemand sagt, was passiert ist! Das wär's. Vielleicht sehen wir uns mal im Afterlife. Hallo, V. Hier spricht Zorn. Rudi, ich verstehe dich gerade. In Night City scheint eine Menge los zu sein. Das ist ein scheiß fucking Cliffhanger. Worum es ging, aber wenn du mal in Schwierigkeiten steckst, Der hat einfach Schluss gemacht. Fertig. Punkt. Wir sind hier. Basta. Schwör. Hast eine alte Also ich spiele jetzt die anderen Teile ja noch alle durch, da, die anderen Optionen, die ich habe und so. Aber ich... keine Ahnung. That's all, folks. Sie haben einfach einen Cliffhanger gemacht. Gut ist. Nicht schlimm, falls du dich nicht erinnerst. Reicht dir, wenn ich's noch weiß. Wenn du mal Hilfe brauchst, ich halte dir den Rücken frei, ja? Ruf mich einfach an. Und ich bin schneller in Night City, als du gucken kannst. Egal, ob jemand verschwinden oder ich dir das Mittagessen ins Büro bringen soll. Egal, was es ist, okay? Sie haben einfach einen Cliffhanger angelegt. Übel. Aber eben, ich bin mir noch nicht sicher, ob das jetzt halt heisst, absolut Teil 2 kommt, oder ob das halt einfach nur heisst, ja, das ist halt das verkackte Ende. Hey, V, ich habe gerade an dich gedacht, also habe ich mal schnell Höchstwahrscheinlich der verkackte Ende. Ich weiß, die Deutung ist nicht so stark, als wenn du hier wärst, aber wir haben uns schon so lange nicht gesehen und ich... Weil, wie soll ich sagen jetzt, als Beispiel, Saints Row hat ja 4 Teile rausgebracht, oder? Die Welt wird noch von dir hören. Und jedes Mal hast du quasi wie, also bei den ersten zwei Teilen hast du einen neuen Charakter wie erst. Erst bei dem dritten und vierten hast du quasi den gleichen Charakter benutzt. Von dem her, es ist höchstwahrscheinlich einfach so, bang, fertig. That's all. Mehr gibt's nicht. Also ich würde mal vermuten. Gut, oder halt vielleicht DLCs und so. Nein, selbst mit DLCs, er ist tot. Punkt. Maybe nicht. Vielleicht ist er jetzt wirklich auch einfach nur am Rumchillen so und das ist halt so der Hinweis darauf so, ja, nachher kannst du dich bei diesen Leuten melden da, wenn's dann wieder, wenn da die andere Scheiße noch machst. Also weißt du, wenn ich da jetzt einfach weiterspiele jetzt da und nicht neu anfangen würde. Ja, keine Ahnung, das hätte sie nicht auf dem Mond, also außerhalb von der Erdatmosphäre geschickt. Ja, schon. Und das auch mit einem Knarre in der Hand und einem Magazin. Ja, aber du kannst ein komplettes Raumschiff mit einer Knarre und einem Magazin abholen. Ja, das schon. Aber für das hätte er viel näher müssen hingehen. Ja. Er ist ja auch extrem weit weg gewesen. Es täuscht zwar, aber er ist extrem, extrem weit weg. Ja, schon. Alter, was ist mit diesen Soldaten? Wenn er verrecken? Ah nein, das ist ein fucking Aber Kranke. Vielleicht nicht, weil die Kugel fliegt vielleicht weiter im Weltall. Nope. Nope. Das ist rein physikalisch nicht möglich. Weil Wieso? unter Es hat der keine Anziehungskraft, die sie stoppt. Unter den normalen Umständen von der Verständnis, was an der physikalischen Gesetz momentan bekannt ist, ist es außerhalb von einer sauerstoffreichen Atmosphäre nicht möglich, etwas beführen in dem Sinne. Explosion, Ah, das es Ding. müsste ein Schuss sein, der nicht irgendwie durch Schwarzpulver erzeugt wird. Genau. Obwohl Und, doch, eine Explosion kann es geben. Nein. Explosionen gibt es im Weltall. Ja, aber nicht solche wie auf der Erde, mit Sauerstoff. Das nicht. Aber trotzdem. Ich glaube, irgendwas funktioniert da schon. Ja, ich glaube, das geht schon irgendwie. Das geht schon. Ich hab keine Ahnung. Schönes Lied. Aber so. Da. Warte. Herzlichen Glückwunsch, du hast die Hauptgeschichte von Cyberpunk 2077 abgeschlossen. Vergiss aber nicht, dass Night City niemals schläft. Die Stadt hat noch eine Menge zu bieten. Du kannst ab deinem letzten Open-World-Checkpoint fortfahren und eine besondere Belohnung erhalten. Möchtest du weiterspielen? Klar, ein Auftrag geht noch, oder? Easy, easy. Ja, komischer Cliffhanger. Ja. Ziemlich. Ganz ehrlich, ich weiß nicht, was ich jetzt wirklich soll dazu sagen. Ich find's gerade nicht so geil. Ja. Also ich hätte da ein bisschen etwas Besseres zum Schluss erwartet. Ja, schon. Aber eben, ich will auch nicht zu viel dagegen sagen, weil es kann sehr gut sein, dass das genau das ist, was mich der Smoker davor gewarnt hat. Nämlich eben schlechte Ende. Okay. Hä, aber warte mal, triff dich mit Hanako im Embers. Das heißt, ich könnte jetzt wieder da die Mission nochmal machen. Ja, und dann direkt entscheiden für Dings. Voll. Ja. Ja, aber das will ich jetzt nicht. Wir machen da einen ganz neuen Charakter für das. Na, das musst du wissen. Ja, das passt schon. So, aber jetzt da erstmal Inventar öffnen, weil wir haben ja irgendwie noch irgendwas anscheinend noch bekommen. So. Aber nicht da, hä? Jo, ich habe vier Zuschauer. Cool. Willkommen, unser vierter Zuschauer. Ja. Ja, und wo sehe ich, was ich bekommen habe? Inventar. Ja, eben nicht. Charakter. Keine Ahnung, ich weiß doch nicht. Ich Ja, I know. Immer die Faxen mit dir. Ripper Dog hat's geheißen, ja? Vielleicht so, maybe irgendwie finde ich dort. Ja, musst zu den verschiedenen mal gehen. Wo hat's denn überhaupt irgendwo? Ah, da hat's eine. Ja, gehen wir mal da hier. Okidok. Teleport, weg von diesem Ort. Da hier. Nein, erst wenn ich Level 30 bin, dann ich Waffen und so aufleveln. Okay. Es bringt halt nichts. Irgendwie habe ich das Gefühl, je öfter sich Sachen aufleveln, umso eher wird das Zeug teurer. Möglich, I don't know. Hast du jetzt neu angefangen? Nö. Ah, nicht, okay. Nö, da mache ich einen neuen Part dafür. Oh, ich werde auf Ende Monat warten, bevor ich mir das hole. Okay. Sonst reicht mein Cash nicht aus. Joi. So, jetzt versuche ich aber trotzdem einmal noch der eine Kopfgeldjäger, der 3 Level höher ist als ich. Mal schauen, was rauskommt. Hallo, Ripper Doc. Ich brauche neues Chrom. Gerne. Mach's dir bequem. Geht gleich los. Da hat's etwas Neues. Oh. Legendäre Gorilla-Arm. Ja, dann habe ich wahrscheinlich die da bekommen. Ja? Na, wird zu wenig gefühlt. Ja. Ich erwarte gerade nicht so viel. Ich eigentlich auch nicht, aber das wäre irgendwie zu wenig. Ja, sie machen schon nicht schlecht, schade. Ja, sieht wirklich so aus, als wäre das das Einzige. Ah nein, schau, da habe ich noch mal etwas. Was ist denn der da? Wieso zeigt es mir da nichts an? Aha. Was 18 was? Konstitution, also, okay. Ja, das geht noch ein bisschen, bis ich das habe. So, und da haben wir da bekommen. Nichts. Okay. Gut, da vielleicht etwas. Nö. Ah, ups. Ja, okay. Alles ziemlich lame, muss ich jetzt wirklich sagen. Das ist ein bisschen meh. So, Inventar. Dann Küberware. Dort Gorilla-Ärmli. Also, die machen keinen Schockschaden, so das müsste ich da zuerst mal noch ändere Nein. diese. Drei Level sind immer noch ein Level zu viel. Drei Level Unterschied sind immer noch ein Level zu viel. Okay. Alter. Die haben das irgendwie wirklich so komisch gemacht da. Egal. Ja, aber gut, in dem Fall muss ich jetzt wirklich sagen, so hat es sich jetzt nicht gelohnt, da nochmal reinzuschauen, so. Es war nicht wirklich speziell gewesen. Ja, vielleicht hast du da irgendetwas übersehen, keine Ahnung. Ich sag ja noch. Keine Gerechtigkeit, keine Gnade! Hat gesagt, hat's vorher nicht gestanden, dass du irgendwo noch vielleicht musst oder so. Vielleicht Nein. zum Beispiel in deiner Wohnung oder so. Nö. Okay. Tja. Okay, gut, also ich würde sagen, als nächstes spielen wir es als Konzernschlampe durch, oder? Mhm. Ja, Momo ist auch dabei, das finde ich gut. Wenigstens jemand, der mich unterstützt bei meinem Vorhaben. Danke, Brudi. Bitte, bitte. Und ich mach noch da eine Mission und dann ist auch gut. Ja. Dann, ich bin mit Stream, wie lange bin ich? Fast 3 Stunden schon. So, dann mache ich da nochmal den Speicher, Spiel speichern. Machen wir uns da nochmal da den Spielstand überschreiben. Ja, mach, tun. Dieser gut. Ist das jetzt... Hat's jetzt richtig gespeichert? Ja, gut, das ist da. Okay, super. Schon gedacht, ich habe jetzt am falschen Platz gesehen. Egal. Hätte eh nichts gemacht. So, auf jeden Fall, dann würde ich sagen, gehen wir da nochmal kurz ins Inventar. Da haben wir nochmal den Blick auf unseren jetzigen Wein. Ja, könnt ihr euch noch von ihm verabschieden. Nächstes Mal sieht er ein bisschen anders aus. Also ich würde sagen, ich starte dann beim neuen, also jetzt dann da wahrscheinlich gerade nochmal einen Stream, wo ich einfach noch da den Anfang kurz mache. Das geht ja nicht allzu lang. Und wenn wir den dann gemacht haben, dann machen wir da dann so ein bisschen verkürzt so morgen dann weiter so, also mit verkürzt meine ich, mache es jetzt so, dass ich da dann einfach ein bisschen nicht ganz alles wie jetzt streame, sondern ich werde dann wahrscheinlich mehr Offscreen machen und einfach dort, wo ich dann denke, ja doch, da könnte es lustig werden, da schalte ich dann einen Stream ein, schalte ich euch dazu. Ja, machen wir das so, oder? Dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt am Spiel. Auch wenn ich jetzt völlig verwirrt bin von dem Ende da. Wir werden nachher, also nachher, nein, wir werden beim nächsten Mal ein anderes Ende sehen, wenn wir es das nächste Mal durchgespielt haben. Auf jeden Fall. Ich werde da ganz, ganz viel, also auf jeden Fall alles werde ich anders machen. Und ja. Ich hoffe, ihr freut euch auf das so. Ich freue mich auf jeden Fall schon mal. Ich hoffe, wir bringen das mal ein bisschen ein besseres Ende an. Wie gesagt, eben, ich werde ja vieles offscreen machen. Das heisst, wir werden das mal schauen, dass ich alle von diesen nervigen Nebenmissionen tatsächlich erledige. Ja. Ja. Yeah. Viel zu tun. Gut, Leute, in dem Fall gehen wir nochmal schnell jemandem auf die Fresse hauen und dann mache ich da Ende und dann gibt es einen neuen Stream. Hey, stehen bleibt. Okay, dann halt du. War das Absicht? Alter, ich tue denen voll nicht weh. Fuck. Wow, er ist in die Wand glitscht. Okay, ich nehme es zurück. Entschuldigung, das habe ich dir nicht antun. Boah, ich kann ich da niemanden umbringen oder was? Fuck you, Mann. Was sind ihr für Leute? Sterben. Wie normale Menschen. Ich bin unschuldig. Bitte Gnade. Nein, keine Gnade. Ich weiß nicht, was das ist. Oh, what the fuck? Die hat's ja zerfickt. So, was haben wir da? Die ist ja auch so weggeflogen, Mann. Ich schwöre, Alter. Ja, das ist die Arsch und so. Die Waffe erinnert mich eher an beim Dings, an Destiny 2. Mit der Sprengmuni und so. Ja, schon. Wir stehen unter Beschuss! Oh, ich bin tot. Cool! Ich würde sagen, das war eine gute Sendung. Leute, danke vielmals fürs Zuschauen. Und bis zum nächsten Mal. Also bis nachher. Bis gleich. Peace! Wie spät haben wir über... Spät. Ist dann nice.